esports.ch esports.ch. Sag no eins. Der Erich sagt no eins. Millionenbeträge. Millionenbeträge. Von da nach da. Ganz einfach. Nur so. Bei eurem anvertrauten, stadtbekannten Top 10 Erich. Reservationen sind schon wieder reingedrosselt, heute schon von letztem Mal. Ah. Darum wisst ihr was, wird der Erich auch nicht lange diskutieren. Wäre cool, wenn man noch etwas sagen könnte, ob bei dieser Einstellung irgendetwas ruckelt. Weil ich habe mit dieser Einstellung genau immer am meisten Probleme. Kann man das bitte jemand bestätigen, sagen? Weil ich jetzt etwas rumprobiert, wieder mal. Aber ja, wie es halt ist. Mit Windows ist das alles sehr, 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 sehr schwierig. Sehr schwierig. Begrüße alle im Chat. Amura, Hans-Peter auch wieder back. Ah, die Einstellung ruckelt einfach die ganze Zeit. Also, so, Gecko ruckelt die auch noch? Ich glaub's nicht, ha? Also ich hoff's. Ja, das war nur bei dieser Einstellung gewesen. Bei dieser Einstellung sollte es nicht mehr liegen. So, also die Einstellung funktioniert. Warte zuerst mal aufs Backup, aufs Feedback. Jawohl, okay. Also es liegt nur an der Einstellung an der anderen. Fucking shit, kann man gerade löschen, die andere Einstellung. So, Mann. Also, Mark ist ready. Ah, Amura, merci fürs Feedback. Jawohl, Amura, du sagst es. Nur eins beim Erich. Nur eins beim Erich. Und beim Erich gibt's nur eins, ich sag's euch. Und zwar ist das Migros-Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Ah, Team Gecko. Bruder. Bruder. Geile Siech. Lia, welcome. Cengiz. I see ya. I see ya. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Piu, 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 piu. So, jetzt wollen wir nicht lang rumschnacken hier. Laden wir die Leute gerade ein. Laden wir die Leute gerade ein. Top 10 Erich. Top 10 Erich macht eine Party. Oh, der Justin wieder online. Gott verdammt, sehe ich den Justin. Justin. Cengiz gleichfalls. In the Herz. In the Herz. So. Ah. So, wo sind die Kinder da? Wo sind meine, wie soll ich sagen? Meine Säuglinge. Jawohl, wer ist dieser E-Sports? Wer? Wer? Nämlich niemand. Niemand. Cengiz, Erich gibt immer alles. Der Top 10 Erich gibt immer alles. So, invite to party. Nummer 1. Dann haben wir da Invite to Party. Nummer 2. Wo ist Nummer 3? Nummer 3 ist da. Invite to Party. Sehr gut. Sehr gut. Warten wir auf die Jungs und Mädels. Hä? Servus. Ei, ei, ei! Top 10! Salü. Salü, so, jetzt nochmal von allen ein saftigs. Yes. Jawohl. Jawohl. So. Da schnell im Chat schnell antworten. Ich weiß nicht, wieso die andere fucking Einstellung die ganze Zeit ruckelt, Mann. Mein PC ist einfach der grösste Hure Bullshit. Gottverdammt. Also. Musst du einen neuen kaufen? Ja, was Privattennisstunden geben nicht so viel Geld, Lia. Als Tennislehrer. Ich habe zwar eine schöne Villa, in der ich hausen kann, aber sonst kommt nichts rein. So. Also, ich lade euch grad mal schnell ein. Und da. Schauen wir grad schnell, schauen wir grad schnell. So. Da. Da. Und wo ist der Haseli? Der Haseli ist da, so. So, ich hoffe, ihr habt eure Fingerspitzen ein bisschen trainiert, Jungs und Mädels. Finger sind eingecremt, ja. Sehr gut. Migros ist separat. Der Ja, ich steht hab links einen. neben mir. Ja, der ist schon parat. 2 Liter. Also, 2 Liter. Ich habe einen. In Zukunft gibt es nur noch Reservierungen, wer ein Migros-Eistee-Selfie-Bild schickt. Ich Ja, du kannst finde immer es, die- aber man es jetzt schon schickt. Ah, Kinder, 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 Kinder. Dann behalte ich die Flasche für immer. Ja, Mann. So, irgendjemand fehlt noch. Die Lia fehlt noch. Ja, ich komme. Ich komme. Ah, Lia, das muss schneller gehen. Das muss zack, zack gehen da. Ich kann noch ein bisschen mein Wasser voranstellen. Das ist. Was ist Wasser? Ich hab gemeint, das ist Ja, oh! Ciao, Lia! Ciao! Nein, ich kann das Eis schicken. Fürs Wasser. Ich hab Wasser und Eis. Ja, Wasser. Aha. Oh. Stotter ist das, Stotter ist das. Ist irgendetwas ist da faul. Ich muss ja ausgerichtet sein. So, also gut. Wir starten. Alle andrücken. Alle andrücken, bitte. Bei mir ist es noch am Laden. Irgendwie. Ah. Lia, Darum Lia, bist du Lia. Unterhose drin. Ja, darum bist du noch in Unterhose. Ja, jetzt bin ich glaube ich drin. Ja, ich bin drin. Also sehr gut. Grad starten, andrücken und grad. Ra! Ra! Nur noch DP28. Nur noch Erdbeben. Nur noch Top 10 Erich! Ja, wer Wasser in die Eisteeflasche tut, den muss ich scharf kontrollieren. Den muss ich wirklich scharf kontrollieren. Es geht so nicht. Es geht so einfach nicht. Ah. Jane gibt's, alles klar. Fit. Fit im Schritt, Pfeifeli nach links gerichtet. Auch meine Zuschauer und Zuschauerinnen müssen das Pfeifeli nach links gerichtet haben. Es ist einfach eine Tatsache, dass es dann besser läuft, dass dann der Erich besser performt, dass dann die Top 10, gut, die Top 10 werden sowieso garantiert erreicht, aber dass die Top 10 dann sowieso erreicht werden. So, ich hoffe, ihr wisst alle, wo es hergeht. Yes! Jawohl. Jawohl. Thomas, du sagst es. Migros Eistee über alles. Migros Eistee regiert die Welt. Direkt nach dem Erich von Präsident. Ja, So. ich geh, glaub aufs Dach. Also Kinder, setzt euch da mal dezent den Marker. Puh. So, also Concentration Round heute. Aufwärmrunde ist immer konzentrieren und grad 3! Nichts anderes. Oh, schaffen wir das überhaupt? Ja, easy. Ey, ey, ey. Ja. Oh, der Haze ist schon raus. 3, 2, 1. BAM! Glück, weisst du. Ob wir das Auto gesehen? Hast du? Von dort oben schon? Ja, das wäre doch ein vorteilhaft, wenn wir das Auto hätten. Falls wir weiterlaufen. Ach, das schaffen wir ja so, hey. Das schaffen wir auch easy so. Haben wir Kundschaft? Oh ja, wir haben Kundschaft. Oh weh, oh weh, oh weh, oh weh. Ja, gerade da neben mir ist einer gewesen. Ja. Aber ich schaff's wahrscheinlich gerade schön zum Christ her. Ich nicht. Really good. Really good. Really? Ja, komm, Really wir können good. Können wir ein Auto suchen oder so? Okay. Dörf sehe ich, glaube schon da vorne. Ich fliege eiskalt aufs Gebäude. Lemur, ich glaube, du musst die Lautstärke von deinem Sound ein bisschen runterstellen, weil sonst haben wir ein Echo. Ah, okay. So, also ich bin auf dem Gerüst. Ich bin auf dem Dach. Wir sind auf der Straße. Das ist Teambuilding. Jawohl, so gehört sich das. So gehört sich das. Alle so weit auseinander wie möglich. Ja, nicht Top 10 am Anfang. Ja, nicht. Nein, nein, nein. Die Top 10 holt jeder für sich allein. Separat. Dort ist jemand auf Westen. Nimmt. Oh, auf den hat auch noch nichts. Gehen wir gut. Ja. Also ich bin da noch am Sammeln. Was haben wir da? Das nehmen wir mit, das nehmen wir auch mit. Auf dem Dach, wo ich bin, ist niemand. Auf den anderen zwei sind die Leute. Also aufpassen. Oh shit. Ui, was machst du? So. Bodenwelle. Oh geil. Hast du einen ganz extremen Drift gemacht? Mhm. Ich hab nicht einmal bremsen, einfach gerade drüber. Komisch. So, gehen wir nochmal da Das ist rauf. Einsatz. Rüsten wir da mal aus. Zweifach Scope da, Flash Also Hider ehrlich, da. hat jetzt noch Sachen auf dem Gerüst? Nein. Habe ich alle geholt? Unten sehe ich gut. Alle geholt, eiskalt. Dann gehe ich in die Hütte da nebendran. Jemand auf 60. Der Blau auf dem Gerüst kann er schon schiessen, Erich. Was, wo? Bei mir ist einer. Auf 60 war er vorhin gewesen. Oh je, Unter dir durchgesäckelt. Unter mir, okay. Ich schaue ein bisschen runter. Oh shit, dort ist jemand auf 255. Wieso habe ich keine Waffe? 2,55. Ich habe schon viel gesehen, aber... 2,55. Bei der Lemur hinten. Ja, rechts vom Haus gewesen vorhin. Ah, Aber auch okay. jetzt irgendwo Nein. hintergelaufen. Erik, vielleicht kann von da nicht. Lieblingswaffe. Was? Was? Ja. Dann weißt du aber, dass du jetzt reissen musst, gell? Also, Willst du sie haben? nein, nein, ich behalte sie noch, Am Anfang einfach schauen, dass ihr alle Waffen haben, gute. Ich habe zwei. Jetzt. Also ich suche immer noch den anderen. Rechts vom Haus ist er gewesen. Also das heisst, er muss weiter hinten sein. Keine Ahnung, er ist jetzt auch hinten irgendwo. Oder selber noch looten, gell? Ja. Ja gut, ich. Was ist das für eine Waffe? Also ich komme auch zu den Lemuren zum Haze. Bo, schliessest du nachher auch auf? Ah, da ist einer Oh shit, gestorben. da Ah, kommt, wie ja. denk. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Wo? Auf 75. 75, 75. Oh shit, da schießt einer auf mich. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Ich habe ihn genockt. Er ist, aber ich schaue, ob ein Kollege kommt. Ja, Alter, ich bin ich glaub. fertig. Okay, Aufwärmrunde. Es war nur Aufwärmrunde gewesen. Es ist alles gut. Es ist nur Aufwärmrunde. Nur eine Aufwärmrunde. Rucksack, ui. Kannst du, wo ist Erich? Können wir den helfen? Ja, der Bo ist auf dem Weg, aber ich weiß nicht, ob er es schafft. Ja, wie denk. Ist er noch da oben? Er ist nicht bei mir, er ist unten. Er ist beim Eingang Ui, vom du. anderen Haus, beim Haze gegenüber vom Haus. Also Also da hat er eine freie Sicht auf mich. Hä? Ja, wenn du dich bückst, nicht. Ich sehe, er ist auf. Ja, Jane, gibt's wieder 120, mal. glaub. Einfach konzentrieren, der Erich ist wieder zu forsch. Er ist Ich wieder versuche, zu forsch. den Erich wiederbeleben. Es ist Er muss einfach. nicht kommen. Der Dude ist schon dort. Der Dude ist schon. Pah! Wusa! Mann, ich bin da schon weg, nicht? Wow. Ah, Geräusch. Wow. Jawohl. Sauber, sauber. Das ist Teamwork! Top 10 Teamwork! Der Erich verreckt und alle säckeln zu ihm. Ich habe aber leider kein Tränk, nichts. Nein, ich geb, brauchst du etwas? Nein, ich habe schon. Ich habe zwei Medikits. Nein, ah, das ist gut. Komm, komm, zeig dich, du Wichser. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Auf 130. Ah ja, ich sehe, ich sehe, ich sehe, ich sehe. Warte, wieso tut mir da. Ah. Jetzt hat's noch mehr. Ja. Ui, rote Zunge. Sie sind alle in der Garage. Ich kann sie von da nicht abschießen, weil ich so einen scheiß Winkel habe. Ich gehe da hinter den Pfosten. So. Die sollen ruhig schiessen, ihres Magazin. Also bei der Garage ist keiner mehr drin. Ich glaube, sie sind hinten raus. Ja, die sind hinten raus. Sehen sie? Ja, ah, Einer dort ich sehe sehe ich. Säckler, ja. Achtung, hinten. Döff. Ich höre ihn dort. Geht zum Auto. Jetzt kannst du ihn abschießen. Er ist im Auto, er ist im Auto. Fuck, ich muss nachladen. Arne, Arne. Oh, schön, schön. Ich muss runter, ich muss runter, ich muss mich heilen. Ihr wisst schon, dass wir ein bisschen in die Zone laufen. Ja. Ist er weg? Mhm. Aber wir haben ja dürfen sicher schon. Also komm, gehen wir runter. Marc, komm, gehen wir runter. Also ist, Sobald rot ist, gehen sie wir. Ja. schiessen auf mich. Gut. Das war ihr Kollege, bestimmt. Will ein Auto holen und so. Haha. Aber nicht mit uns. Nicht mit uns. Nicht mit uns, Mann. Nicht mit dem Top 10 Eistee-Team. Ja. Definitiv. So, also, ich laufe da mal raus. Also etwa irgendwie auf 42 ist unser Töff. Nein, wir haben was das Auto. gehabt. Wow. Ah, der hat eins. Ah, gut. Ah nein, das brennt. Hat er noch Fünfer? Ja. Brauch unbedingt Fünfer. Ja, dort vorne ist sogar noch ein zweiter. Also gut, wir haben zwei Töff. Nein, wer hat Fünfer jetzt noch? Ich, aber ich geb dir noch, ich geb dir. Ah, okay. Weißt du, wenn ich loote, drücke ich einfach nur noch X. Einfach schneller als alle anderen sind drumherum. Haben wir jetzt zwei Töpfe, ja? Ja, das ist ja gut, das ist ja gut. Ja, voll. Das brauchen wir, das brauchen wir. Also, ich vertraue dir, Lia, gell? Ich vertraue dir. Los, los, los. Los, los, los. Du lieber fahren? Nein, nein, ich mach noch. Ich tu markieren. Ja, ist jetzt eine gute Frage, wo. Da sind wahrscheinlich Leute. Da. Nicola! Es heisst noch eins beim Erich. Es heisst noch eins beim Erich. Scheiße, ja. Wir müssen über die Brücke, Jungs. Hallo? Top! Ja. Teil! Hallo? Hey, hey. Nichts anderes. Nicht schlafen. Ah, scheiße. Thomas auf der Xbox. PUBG gibt's ja auf der PS4 noch gerne. Ein PC kommt. Er kommt. Es dauert nur noch gefühlte 10 Jahre. Ah, ist der Eistee gut. Oh, es ist ja Migros-Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Kommen wir wirklich dort zu der Schule? Ja, wo sonst? Auf Ruckzuck kannst du auch nicht, weil dort sind alle. Warte, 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 genau, wir gehen da links. Ich hab da, ich hab markiert, blau. Ich glaube, dort sind wir noch ein bisschen gut dran. Genau, ja. So. GQ! Da! Muss die mal zum Hosten rein tun. Das muss ich jetzt echt mal machen. Also in letzter Zeit immer verpeilt. Wird grad gemacht morgen. Wird grad gemacht. Oh, die Lemur fährt der Körig. Oh shit, oh shit. Oh, okay. Easy, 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 easy. Und ich habe hier wieder eine Framerate von etwa 2. Aber minus. Ja. Und wenn du hinten drauf hockst im TÜV, der TÜV macht einfach, was er will. Ja, bei mir auch. Bei mir genau das Gleiche. Oh, ein Auto da hinter uns, ein Buggy. Fahren wir weiter, fahren wir weiter. Oh. Anhalten, anhalten. Wieso, hey? Ich habe dir vertraut. Wow, fast überfahren, ey. Kurz vor der Ziel. Entschuldigung. Muss aufpassen, dass das der Buggy nicht kommt. Ey, bei mir geht's. Jawohl, Thomas. Jawohl, Thomas. Warte, ich schau grad. Ich habe nur einen Energy Drink da. Energy Drink kann ich. Gell, ich brauche eigentlich auch schon lange. Super, ein Schmerzmittel. Schon gut. Hure Geizknäpper, ey. Wo? So. Ah, jetzt kann ich nicht mehr aufstehen. So. Oh Scheiße, ist die Zone schon weiter? Oh, was, die Zone ist schon weiter? Fuck. Oh, das gibt eine gehörige Tour. Hey. Ui! Ui! Wow, okay. Ich kann nichts sagen. Das ist aber trügerisch hier. Ja, das ist immer ein gefährliches Gebiet hier. Du musst schnell schauen, wo die Brücke ist, da vorne, okay. Es wundert, dass ihr mir euer Leben anvertraut. Hui! Oh ja, das ist gesehen, ja. Oh, okay. Ich habe den Stein. Kinder, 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 ah. Muss euch der Erich zeigen, wie man TÜV fährt. Muss euch der... Oh, okay. Ah, kaum hat das gesagt, ist vorbei. Kaum hat das gesagt, ist vorbei. Ah. Mann! Hättest du wieder auch nichts gesagt? Ja, ich hätte nicht, ich wäre lieber einfach abgestiegen und wäre hergesegelt. Geht weiter, Kinder. Geht weiter. Geht weiter. Die Aufwärmrunde war jetzt gut gewesen. Ein bisschen viel Verkehrsunfälle. Ja, du, da gewöhnt man sich dran. Alle andrücken. Haben wir, glaub, gemacht, das Team. Ja. Alle andrücken. Ja, aber so. Erste Runde, Aufwärmrunde vorbei. Da! Ba, ba. Ba, ba. Ba, ba, ba. Die Runde. Die Runde. Garantiert. Garantiert. Wie jedes Spiel, jede Runde, jedes Leben. Top 10! Dazu gibt's gratis. Nicht 5 Franken, nicht für 2 Stutz und auch nicht für 10er Noten. Bah! Ein Top 10 Backhand hinten an. Ein Top 10 Backhand hinten an. Alles andere ist Mayo. Alles andere ist andere ist Mayo. Hast du mal bei der Peach gesehen? Ich liebe den. Oh! Gecko, der Erich ist ein Freund von Klassikern. Ein Freund von Klassikern seit 1984. Es ist zwar spiegelverkehrt, aber egal. 1984. So, wo fliegen wir durch? Oh, Ja, schade. Milibase. Oh, das gibt keine Millibase. Also gehen wir da, komm. Dann kommen wir vielleicht in die Millibase. Oder wenn man. Ah ja, da geht's auch zu viel hier. Power Station. Also, Gehen wir Müll da. 3, 2, Das ist 1. gut. Jetzt muss es einfach die fucking Top 10 geben. Wir sind eigentlich schon hure nah dran gewesen beim letzten Game. Ist eigentlich gut Ja. das erste Game. Ja. Am Anfang ist es ein Seit bisschen, langem wieder eine gute. ja, am Anfang ist es ein bisschen schwierig gewesen, aber nachher. So haben wir Kundschaft. Nicht einmal, hä? Nicht einmal. Und sie sehen niemand. Es gibt nicht so. Es gibt wenig kranke Siechen wie uns, die das machen. Oh, sehe ich da gerade ein Auto? Oh, vielleicht. Wahrscheinlich ist es kaputt. Ah, es ist kaputt. Hat jemand schon ein Auto gesehen? Das ist auch kaputt davon. Ah ja, dort rechts. Ah. Warum scheint die Haare? Dort Mal rechts. schauen, was es noch hat. Dort rechts. Wer bist du? Das Eis. Ja, jetzt müsstest du rechts schauen. Jetzt müsstest du es auch sehen. Zu weit rechts. Schau geradeaus. Jetzt müsstest du es jemand sehen. Ah, da, ja, voll. Ja, nicht über den Berg über gesehen. Ah, dort hat es noch einen Berg gehabt. Ein Gugelhupf. Ah, yes. Das ist das So, Wort, ich komme da alle abholen. Was haben wir da? Zuerst Lemur abholen. So. Einsteigen. Der Top 10 Uber-Fahrer ist unterwegs. Dann der Hayes noch. Danke fürs Abholen. Hayes. Komm mal. Merci. Ich muss rasch Batterie wechseln von der Konsole. Easy, wir sind eh noch ein bisschen unterwegs. Milibase nachher. Wow, holy shit. Seit wann geht das nicht mehr kaputt? Es hätte jetzt unser Tod sein können. So, also fahren wir da schön in die Milibase. Warte, ich gebe noch ein bisschen mehr Boost. Ah ja, oh, shit, shit, shit. Unkontrollierbar denn, unkontrollierbar. Ich Ja. wäre wieder da. Sehr gut. Ich hoffe, wir sind einfach die Oh, die Einzigen. Zone haben wir ein bisschen Glück. Ja, aber wir sind sicher die Einzigen jetzt da oben, weißt du? Dann nimmt uns niemand das Auto weg, fahren wir einfach wieder auf zur anderen Seite. Kleiner Rundgang auf der Milibase. Schnell den Loot holen. Gott! Ich kann gerne nicht unendlich hupen. Was ist denn das für ein Scheiß? Ist eigentlich noch ein Wunder, dass meine Mutter nicht zuschaut. Ja, die ist jetzt eh in der Ferie. Ja, sie hat gesagt, sie tut extra schauen. Ja, das finde ich schwach von ihr. Also das finde ich schwach von ihr. Da mich sicher. Wieso komme ich da nicht rein? Jetzt. Ramon! Ah, geil. Wow. Geil, bist du wieder da? Das ist so völlig unkontrolliert, renne ich da rein. Und du sagst es. So völlig sicher, Du dass niemand sagst da es. ist. Es ist niemand da. Top Das Baby. 10! Erich for Doch, President. ja. Erich leitet den Eid ab. Der Eid. Wenn er Präsident wird, gratis Migros-Eistee Ah, für alle. Jetzt will ich Blut sehen von den Gegnern. So, also jetzt, ich habe noch nichts. Du hast einfach noch nichts gefunden. Oh, da, Level 2. Braucht jemand eine grusige, wüste UMP? Ja, wenn ich das sonst nicht habe, nehme ich die gerne, ja. Aber ich schaue jetzt einfach mal auf dem Dach. Gibt's dir eine Pfanne für das? Ja gut, mehr ist die UMP ja nicht wert. Das noch M416 bei mir mit 90 Schuss. Plus Polizeiweste Stufe 2. Das Westen habe ich schon. Wieso ist da nichts? Bei mir hat es jede Menge Stufe 2 Rucksäcke. Mein Gott, bei mir jetzt noch Scheiße. Ist einer aufs Gerüst? Nein. Nein. Okay. Ghost. Ja, dann. Ghost, da kannst du mir glauben. Da kannst du mir Ja. glauben. Sonst nicht mich sein. 100%. Wo ist sie denn? 100%. Bei mir. Im unteren Stock. Also, ich hole sie dann her. Easy K98. Hat's nochmal Stufe 2 Westen? Kann mir da jemand mal sagen, wieso es in diesem Gebäude einfach nichts hat? Wirklich Da noch einfach nichts. Stufe 3 Westen. Oh, jetzt zeigt einfach, für mich ist dort, wo ich bin. Was ist das? Holy shit, nur Shotguns. Braucht jemand noch einen Rucksack Stufe 1? Ich bin jetzt in zwei Gebäuden gewesen und es Nein, hat nur noch zwei. Shotguns. Das ist nicht geil, das ist einfach nicht geil. Ah, jetzt Sergio! haben wir noch zwei Sachen für deine Servus! Sehr schön. Das nehme ich doch Was will ich hören, Sergio? Was will der Erich hören? Jawohl, Migros ist Liebe. Es muss Liebe sein. Es kann nur Liebe sein. Ah, die lehne ich ab. Kann man da wirklich einmal erklären, wieso es jetzt da wirklich einfach keine Waffe hat? Ja, komm zu uns, komm zu uns. Wirklich nicht Also, eine. Erich, brauchst du eine Armbrust? Oh ja, die Armbrust nehme ich natürlich gern. Oh, warte, ich habe da einen AK gefunden. Sehr schön. Sehr schön. Das ist schon mal etwas. So, dann segeln wir da hinten. Auf dem Gerüst war schon jemand gewesen. Bei mir auf dem Dach wäre es sonst. Nein. Gerüst auch immer noch niemand. Gut, dann gehe ich schnell. Sergio, Oh, ich du komm hast es zu dir. erfasst. Du hast es erfasst. Ah, du weißt, Top bei mir gibt's 10. guten Loot. Hä? Top 10. Ja. Genau, Klick. du Top hast etwas für mich. Ja, ich weiss. Jedes Game, Ja. jede Runde, Sehr schön. Ne? jedes Leben. Ist leider nur Schnellwechsel. Steht. Oh, da ist noch Stufe 3 Weste für dich, Case. So, schauen wir mal, was so auf dem Loot für Gerüstli dich und hat. für mich. Schauen wir mal, was so schönes auf Sehr dem schön. Gerüstli hat. Jetzt brauche ich nur noch ein Achtfach oder ein Vierfach und dann bin ich zufrieden. Hast du eine Stufe 2? Ja, bis hier habe ich noch nicht. Ich habe noch ein MP-Magazin, falls du das kannst brauchen. Oh, da oben auf dem Gerüst liegt ein UMP, falls einer eine will. Nein, ist gut. Aber ich gebe dir immer noch die Pfanne für das. Die Pfanne nehme ich schon. SKS bei mir. Hoppala. Hat einer irgendwie mal Visier gesehen? Jawohl, Sandro. Sandro, du hast es erfasst, Nein. Mann. Immer traurig, triffst du noch wieder. 10. Top 10. Top 10. Ja. Sandro, Top 10, Sandro, Top 10. Top 10. Erich, wo soll ich dir die Armbrust anlegen? Was ist? Wo soll ich dir die Armbrust Ich habe schon eine gefunden, ich habe oben eine gefunden, danke. Da liegt noch Level 2 Weste bei mir. So, Ich muss die Armbrust, glaub, wirklich weglegen, schade. So. Ich gehe wieder mal back zum Auto. Genau, gehen wir dann langsam. Ist hure traurig. Kein einziges Visier gefunden. Ja, ich auch nicht. Ich auch nicht. Sergio. Das heisst, Du bist Augen geil, zu du. und schiessen. Du bist der geil, du, Mann. Der Erich ist schon geil, aber. Oh, die Lemur fährt Oh, wieder, die Scheisse. Lemur fährt wieder. Das kann nicht gut kommen, das kann nicht gut kommen. Ich fahr besser nicht. Also gut. Go, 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 go! Los, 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 los. Oh weh, oh weh, oh weh. Also, ich glaube, heute Abend ist nicht das Autofahren Abend. Da brauche ich ein bisschen Nervenwasser Migros Eistee. Nervenwasser, Migros Eistee. Ah! Ja, ich nehme jetzt gerade auch einen Schluck. Mach das. Ist wie Zaubertrank. Du sagst es. Es ist gerade, als wärst du ein neuer Mensch, wenn du einen Schluck nimmst. Ja. Das kützelt gerade im Schnauz. Ist noch schön, Schönste ist einmal, wenn noch ein paar Tröpfchen im Schnauz hängen bleiben. Ja, da kannst du immer dran, kannst dran suckeln. Ja, genau. Wieso? Das ist so wie mit dem Also Essen. Nee, du sagst es. Ja, du sagst es. Wenn du schön in so einen Burger oder Falafel reinfrissest und die Hälfte vom Falafel hängt dir noch im Schnitzli fest. Ah, ja, voll. Ich kann nicht mitfühlen. Das Würde ist ich auch Heimat. nicht glauben. Oh. Wow, also mir legt es da ein bisschen. Also, Ich habe ey, was markiert. sind das für Bremser? Das bei läuft euch auch wie so noch fest immer ab? so. Hey, nein. Rechts, ich habe markiert, gell? Ja, aber ist egal, kannst du da. Da ist ja gut, da ist ja gut. Hure gefährlich, was wir da machen. Ja, hier ist eh noch niemand. Junger. Wer ist jetzt da oben? Ja, ich wäre jetzt einfach froh, würde ich ein Visier finden. Ja, Oh, das ein wär schön. Viermal Oh, du Glück. Oh, ich habe noch Jetzt Level 2 eine Holo gefunden. Ein Vierer, top, top, top. Das Holo nehmen wir doch gerade. Das kann weg, das tun wir auch drauf. Das weg. Ah, ist das Wollen? Sorry. Weg. Weg. Nein, ist So. gut, ich kann den Energy Drink nehmen. Also gut. Geil. GQ. Viel Spaß beim Streamen, Mann. Hebt dir Sorge und immer dran denken. Hier ist noch Stufe Immer zwei, dran weißt denken. Ja, schon x-mal. Immer. Auch bei dir, GQ. Oh, gut, Auch bei Die dir. erste Zone ist nicht so weit. Schon hure vorteilhaft. Wenn wir auf Südwesten. Südwesten, Südwesten. Ja, können wir. Bei mir kommt immer wieder so Netzwerkfehler. Wo oben links? Nein, einfach, das Spiel haltet immer an, nachher kommt Netzwerkprobleme oder so. Oder Batteriecontroller. Nein, ich hab die erst gerade gewechselt, also das wäre jetzt ein bisschen komisch. Also GQ, bin ich bei dir, nur bei Fortnite bin ich nicht bei dir. Also dort müssen wir nochmal diskutieren, GQ, über das. Da hocken wir mal zusammen in einer ruhigen Aber ich Minute hab das und Gefühl, das da diskutieren wir aus, Mann. So Batterien. Mach's gut, GQ. Top 10 Dude. Top 10 Dude! Was für ein Adapter? Ich habe so einen Adapter dran fürs Headset oder für Kopfhörer. Ah, darum gibt es eben das Echo. So? Ist das wegen Ja, dem Adapter? Ja. Hast du nicht so einen Controller, wo kannst du direkt einstecken unten? Im kleinen Löchli. Nein. Beim kleinen Löchli, Alter. Ja. Hier wieder, hier wieder. Ich hab doch schon immer gewusst, dass der Marc ein Schlingel ist. Also immer gewusst. Ja, das bin ich. Das bin ich. So ein Nickel. So ein Ein Nickel. So Nickel. Ein so Nickel. So ein Nickel. So, ich laufe da mal auf in die Zone. Schade, dass Oder, ah nein, nein. das nicht. Einer noch irgendein Visier Warte, gefunden? vielleicht kannst du etwas brauchen hier, Marc. Was? Warte schnell. Ah, da hat es noch etwas. Ah, Oh, vorne. Gecko. Ja, genau, stimmt, du hast keine Xbox, Alter. Ey, geniess es, Mann, mach's Hier, von gut. diesen Sachen. schau. Siehe! Oh, yes. Da! Jetzt ist meine Dings komplett. Kein einziger Meine Scarel. Feind gesehen, also Danke. kein einziger Gegner. Ja, die haben Angst. Die haben Angst. Also, wenn jemand ein Zweifach- oder Vierfach-Visier hat, wäre ich dankbar. Ist kein Muss, aber ich wäre dankbar. Nein, ich habe nur das zweite Holo. Arschloch. Oh, oh, zusammen, hä? Komm, wir gehen dort rauf, gehen warten. Ins Haus. Welches Haus? Was? Nein, nein. Rote Ah, wegen der Zahlen. roten. Ah, also komm. Kuscheln wir ein bisschen da im Schöpfchen rein. Ich glaube, jetzt kommt. Motorboat! Hey, es ist voll in den Knien. Hallo? Hey, ich dräng mich nicht. Hey. Oh. Schuss ist Schnäbi. Haben jetzt da einen gesehen oder nicht? Busch, muss er auf meiner Mutter zurückschreiben. Habe ich jetzt da einen gesehen oder nicht? Anscheinend nicht. So, wo Die segeln ist wir in die hin? Ferien wieder daheim geladen. Ja, gell. 9. Klasse und man wird schon alleine daheim gelassen. Brutal. Hey, hey, hey. Ei, ei, ei. Ja, brutal. Brutal. Heutzutage, also. Meh. Dort mal hat mein Gotti noch auf mich aufgepasst. Du, ich habe mit bis 16 ich Du habe ich bist noch, auch dran gelegen, dass du nicht bist rauchen, dann schon, gell, oder weiss nicht was. Oh ja. bis 16 habe ich noch müssen im Keller bleiben. Hey. Noch kein Sonnenlicht gesehen. Nicht. Ah, Swizzy! Darum hat die Sonne brüllen. Welcome back. Welcome back. Top 10! Dude! Jawohl, genau, darum die Hast du jetzt einen Sonnenbrille. gesehen dort vorne? Darum die Sonnenbrille, du hast es erfasst. Ja. Detektiv Bo. Bei mir hat es einen Vertical Grip, wenn einer einen braucht. Er braucht auch ein bisschen Grip für den Helm, sonst geht er wieder vom Kopf. Wieso? Hast du keinen Helm oder was? Moll, aber wenn einer drauf schießt, geht er weg. Und die Lappenfabrik. Der Die ist wieder allein Lappenfabrik. unterwegs dort vorne. Die Lappenfabrik. Welcome! Ich glaube, das erste Mal gesehen im Stream. Das erste Mal, glaube ich. Auf jeden Fall, die Lappenfabrik. Es gibt eine Regel beim Top Erik Bolt. 10, Erich. Eine Regel. Zack, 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 zack. Top 10! Jedes Game. Jedes Game. Ja, sorry, weißt, du, ich muss da Zeug sammeln, sonst klauen die mir alles weg. Ich kenn's doch. Ich kenn's Ich doch brauche vorher. gar nicht mehr. Ich bin noch Also ein ich kann bisschen es gehen, Medizin, dann bin ich zufrieden. Mal, ich brauche eben noch. Ich brauche noch ein bisschen. Das Visier. Ja. Jetzt noch ein Achter oder ein Zweier? Bei der Erich. Im Achter kackt er wieder ab. Lappenfabrik. Okay. Aber es hat Okay, eigentlich good one. keinen Good one, der hast gewonnen. Der hast gewonnen. Ja, ich würde sagen, ja. Jetzt sind sie schon da. Jetzt klauen sie schon wieder mein Zeug. Unglaublich. Man kann einfach nie allein sein. Privat. Für sich. Auf jeden Fall Zone. Hast du es wollen? Ja, wir können Ja, hast dich da du es nicht zu wollen? lange allein lassen. gell? Ja. Also Zone, Jungs, müssen wir noch ein bisschen schauen. Wir haben zwar noch ein bisschen Zeit, aber. Ja, Gecko, was meinst du, wie scheiße wird ich am PC sein? Was meinst du, wie scheiße wird ich am PC sein? Ich will es mir nicht mal vorstellen. Ich will's mir nicht. Ich meine, ich habe da schon Potato Aiming auf der Xbox. Wie wird es denn auf dem PC sein? Jetzt vorher nicht mal in der Nähe ins Auto gehen. Ja, habe ich auch gemeint. 500 Stunden CS zocken. Ich wünschte, ich hätte die Zeit. Irgendwann kommt ein PC, die Lappenfabrik. Irgendwann kommt ein PC. Und dann wird's ein Top 10 PC. Ja, Und dann geil, macht ja. der Erich Top 10 PC! Pah! Gaming! Was? Aua. Eben, gute Jacken haben wir da. Jawohl, Swizzy. Irgendwann machen wir das. Irgendwann ziehen wir es durch. Irgendwann geben wir so hart durch, Mann. Ich muss schauen. Vielleicht wird es eine Mikrowelle. Ich weiß es noch nicht. Ist eben geil, weil dann kann man sich den Game Food, den ungesunden, mit aufwärmen gleichzeitig. Weißt, wir haben noch keine Sau gesehen, aber sind schon Die Hälfte ist schon tot. Ja. Aber wieder da vorne sehen wir die ersten Leute. Ja. Und das wird gerade unser Tod sein. Ich hab genau gewusst, du sagst das. Ich hab's genau gewusst. Ich bin immer noch am hinten. Du wirst am längsten überleben. So. Ja. Aber das ist gut für uns. Das ist gut für uns. Du kannst uns dann alle retten. Man braucht ja noch vernünftig in der Gruppe, die ein bisschen zurückhalten. Du sagst es. Ja, schon so. Du sagst es. Taktik. Aber ja. Der Erich immer zuvorderst. Oh. Nein, da sind sie offen bei mir. Links. Wir sind offen. Also das Haus, das ich hier vor. Die oberen Häuser sind offen. Ja. Rot ist offen dort. Ich höre schon. Das hier ist noch zu. Ja. Schüsse kommen von Norden irgendwo. Da war schon jemand gewesen. Sweezy, Martina Hingis Hat einer per Zufall macht's einen gut, die Schalter? macht's gut. Sie möchte kein Comeback, aber sie ist Leider. die und je immer noch gut im Tennis, wie immer. Habe sie vorgestern ein bisschen an der Ballmaschine spielen lassen. Oh. Ihre Vorhand ist immer noch ungeschlagen. Ah, Ungeschlagen. Ungeschlagen. Zu viele Bäume da. Zu viele Bäume zum Schiessen. Also warten wir zuerst hier mal noch ein bisschen. He? Hat's kein Busch. Hat's kein Busch. So, wo sind wir da? Ich laufe da mal oben vorbei. Oben ist da mal nichts drin, soweit ich sehe. Ja, die sind schon frei. Die Häuser sind schon frei. Schuss von Norden. Ah, auf Westen sehe ich einen Zickel. 280 etwa. Hinter dem grossen Baum dort. Ist jetzt auf ja, Ja, 285. Es sind zwei, es sind mehrere. Zwei Stück. Ich sehe die jetzt gerade nicht von da. Ja, ich treffe sie nicht von da, unmöglich. Der Regant kannst du nicht treffen. Was hast du? VSS? Ja. Wow, Scheiße. wow, weggeschossen. Ich mit dem Bogen. Wow, der Pfeil, ich hab ihn gerade gehört. Entschuldigung. Ja gut, komm, gehen wir weiter in die Zone. Oh, sie schiessen. Ui, Von wo? Oh, scheiße. Aber sie schiessen schon nicht mehr. Sie haben bestimmt schlechte Visier. Ah, ich sehe einen auf 2,75 am Hügel runterlaufen. Dort. Okay. Das ist auch für mich Mal zu weit mit dem Vierer. Vier, ich hab's vergessen. Ah, die Zone kommt. Ja. Scheiße. Fast verhängt. Amura, Mann, nur noch. Pa, pa! Piu, piu! Pa, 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 pa! Nur noch so. Oh, fuck you, ey. Was hat er getroffen? Nein, aber er hat einen Schalldämpfer. Ich weiß nicht, von wo er schießt. Scheiße, ich bin gar nicht mehr in der Zone. Ich bin noch in der Zone. Fuck, nein. Hey, kommen zu uns, kommen zu mir hier. Oder in die Nähe. Oh, ich sehe einen. Oh, bleib stehen, du Wichser. So, einen habe ich verwünscht. Tobias. Piu, pau, pau, piu, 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 piu. Sehe nochmal einen. Ah, ich sehe auch einen. Läuft am Rand noch, er läuft am Rand noch. Jawohl! Pa! Digga! Nur noch so. Nur noch so. Die, wie heißt sie? Oh shit, ich bin aus der Zone. Die VSS ist einfach. Ah. Uphill! Ah, du sagst es. Tap! Tap! Tan! So Jungs, Concentration jetzt. Jungs, auf 320 ist einer. Ich habe ihn down. Er ist in der Hütte. Gerade bei der offenen 320. Tür auf 320. Die gelbe Hütte. Mit der Oh, dort laufen noch zwei auf 290. Einer ist beim Stein hinten. Auf wie viel? 92. 290 laufen rechts zum großen Baum da vor uns. Auf 300. Ah, genau, die Hütte ist im Weg. Achtung, auf dich wird geschossen. Ja. Das habe ich bemerkt. Merci. Ja, ich hab grad den Schuss gehört. Medikit oder so? Ja, etwas, merci. Ich gehe da in die Hütte da. Ah, die ist gar nicht mehr in der Zone, ha? Scheiße. Aber die hier. Also gut, nehmen wir das Geh Äpfel. weg, geh weg, Achtung, Achtung. Dort, auf 320, auf 320. 320, ich sehe keine Sau auf 320. Mal gesehen. Bei den Häusern gut. Ah, nein. dort, okay. Jetzt hat eine Zone. Ah, die Zone kommt, ja. Er ist Aber tot. da. Nein, ich habe ihn gedownt. Gedownt. So, da ist gut hinter dem Stein. Ich hocke in einem Busch. Ja, bin ich aber vorher auch. Ja, das ist immer gut. Das erwartet es nicht immer. Ja, von hinten wird niemand kommen, das ist gut. Schauen, dass er immer das zweite zusammenstehen ein bisschen, gell? Ich frage mich, wo der war, der vorher auf mich geschossen hat. Der muss irgendwo dort gewesen sein. Oben Problem auf ist, dem wir Dach, müssen die oben auf dem ganze- Dach ist einer bei dem Häusli dort. Auf wie den, viel oder etwa? was? Was ist das? Ist das keiner? Fuck, das ist ein Ast. Ja, das ist ein Ast. Die drauf geschossen wie ein Behindi. Die Probleme kenne ich. Das mit dem Büsch. Ja. Ich check das teilweise immer noch nicht. Gehen wir langsam, hä? Ja, Das ich Problem gang, ist. Ja, wir haben gar keine andere Wahl. ich gang da am Rand noch. Wir hätten schon lange sollen Mit dem laufen. Busch. Ja, Mann. Das hätten wir schon lange sollen machen. Aber nein, wir schauen die Vögel um. Ich gang einfach nach Osten ein bisschen, dass wir auf die App-Seite reinkommen. Ich renne einfach in den Busch rein. Ja, das ist top. Top 11. Ich sehe auf 290. Oh, da ist gerade einer, da ist gerade einer. Zone. Hinter mir. Wo? Ah, scheiße, hat mich verwünscht. Ich habe noch etwas gemacht. Dort sind wir noch, Achtung, die nehmen mir jetzt so etwas Scheiße. Oh, scheiße. Ich rieche die Zone, ich rieche die Zone, ich rieche die Zone. Yep, lebe noch. Ja, es ist einer von ihnen ist down. Wenn wir jemanden holen könnte, wäre es geil. Ist der Typ, der dich abgeschossen hat, auch? Hinten, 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 Achtung! Der ist down. Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, Lemur. Ah, scheiße. Ja, das ist gsi. Oh, In der drin? let's go back. Ja, in der Zone sind wir, aber der Sieg ist da. Geh zu dem Busch, geh zu dem Ah, Busch. der ist fertig, okay. Ja, sicher. Jawohl, das wird noch, das wird noch. Ah! Oh, Nein, shit. sorry, Erich. Fuck! Sorry. Schon gut, Mann. Ich Das sehe muss uns, machen. sorry. Jungs, ja. Ah, verdammt. Komm schon, das holen wir noch, das holen wir noch. Scheiße. Drei. Ah, drei scheiße, der gegen Haze ist ja schon down, der Haze ist ja schon Nein, down. Ah, fuck. Top. Hey, Top 3, Mann! Top! Was, nicht mal Zweite? Top 3, Mann! Top 3! Perfekt, Jungs und Mädels. So geht das. So geht's. Siehst du, so taktisch muss man spielen. Genau das ist Top 10 Gaming, Mann! Da kann sich eSports noch was abschneiden davon. Absolut. Insgeheim möchten die uns alle eigentlich anstellen, dass wir bei ihnen arbeiten. Die schauen einfach immer am Top 10 Erich seinen Stream und tun sich die ganze Taktik aufschreiben. Und trainieren, gell? Und trainieren nach dem Top 10 Erich Prinzip. Top 10 Erich Trainingsplan, Top 10 Erich Resultat. So ist das. Und für alle, die es noch nicht wissen, der Erich trinkt Migros-Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Also, die Lappenfabrik. Ja, gar nicht schlecht. Gibt dir absolut recht, aber irgendwie Bah gemacht! Nur noch Bah! Jeder weggenietet. Jeder weggenietet. Oliver. Ah! Welcome. Jawohl, beim nächsten Absprung 3, 2, 1 easy. Garantiert. Versprochen. Every man loves a woman. Hey, du. So. Ja, das könnte etwas werden mit dem Military. Gell, wir können wieder nicht. Ja. Yeah. Gehen wir da. Genau. Oh, zweimal hintereinander. Ja, gut, tipptopp. Machen wir es einfach umgekehrt. Spiegelverkehrt. So ist es. Das hat vorher funktioniert, Vielleicht also muss es jetzt auch funktionieren. Ja, Taktik. Taktik! 3, 2, 1. Easy! Es wird doch gelacht! Himmel, die Sterne. Ja. Wir sind im Krieg! Im Krieg! Eistee schlürfen und drei! Sieht über das Auto. Oh, meine Kundschaft. Meine Kundschaft ist nicht die einzige Idee gewesen. Wir sind nicht die einzige. Wie bitte? Oh, ja, nee. Ja, es gibt wirklich so Leute. Oh. Ich lande hier gerade auf dem Dach. Was keinen Sinn macht, aber ich mach's einfach. Das keinen Sinn macht. Da! Jawohl, nein! Ah. Oh. Was? Nicht, nein. Ich hol mir da gerade so eine Sichel. Und mit dieser Sichel, mit dieser Hammer und dieser Sichel, mache ich na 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 na. Wir gehen in den Westen, hä? Immer noch kein Auto. Schade. Und da ist nochmal einer gelandet. Hey, sicher. Schau, wo die Zahne ist. Oh, perfekt. Er hat jetzt das Auto genommen, er hat das Auto genommen. Wo? Oh Jungs, shit. Von der Straße runter. Oh, warte, das ist ein Squad. Oh shit, die sind jetzt wahrscheinlich vor uns. Fuck, man, die holen uns jetzt alles weg. Dann killen wir sie und nehmen sie wieder weg. Ja, oder? Nein, die fahren voll in die Zone hier. Nein, die haben Dusel. Oh no. Ja gut, steht in die Military Base, der Rest geholt. Und steht unten. Ich habe eine gute Waffe gefunden. Jetzt brauche ich nur noch Visier. Oh, SKS, yes, baby. So, was brauche ich da nicht? Ich Bin da hinten bei der Tankstelle. Was kann weg? Das nehmen wir. Das nehmen wir. Das nehmen wir. Verdammt, wir können einfach so wenig Muni tragen, wenn wir kein. Oh, Visier. Geil. Oh. Man kann einfach so wenig Muni tragen, wenn man keinen Rucksack hat. Ja. Wie im echten Leben, oder? Stimmt. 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 Ist nicht Fortnite. Im echten Leben ruckelt auch alles wie in dem Game. Und im echten Leben hast du auch 2 Frames pro Sekunde. Ja, je nach. Je nach, ja, genau. Und Gehirnerschütterungslevel. Flackert und Simon. flickert's und stockt's. Gut geraten. Gut geraten. Du musst dir das so Oh, vorstellen. So eine einsame Holzhütte, Was denn? irgendwo im Schaut Jack uns davon draussen, alles weg. auf dem Berg. Nein, ich bin jetzt extra das Auto suchen, um euch laut Drum ist dort auch erhöhte Lawinengefahr, weil der Top 10 Erich mit seiner Top 10 Voice Ah, Ja, das ist etwa ah, Teamwork, natürlich was ja. Lawinen auslösen kann. Das ist. Weißt du, Ja. wenn der Erich Und die mal anderen wieder zwei, gehörig- ich lauf weiter. Top 10! Rauslässt, kann es gern mal passieren, dass so ein Ding abgeht. Oh, danke dir, Hayes, danke dir. Bitte, bitte. Hase. Danke. Bitte, bitte. Dun, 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 dun. So, jetzt müssen wir die anderen dann noch abfischen, gell? Ja, wir sind. Können wir gleich links? Ja, noch schnell spät. da? Ah, ja genau, da können wir eigentlich zuerst noch her. Gute Idee, Wir gute könnten Idee. auch da vorne laut und die Brücke zumachen. Also ich hab bis jetzt nichts zum Brücke zumachen, ich hab kein ganz. Also, ja. Ja, dann wird's schwer. Aber du hast ein Visier, kann ich hören sagen. Ja, aber nur ein Red Dot. Gut, das nehme ich auch. Ah, braucht jemand noch eine Waffe? Ich hätte sonst zwei. Ja, noch nicht. Ja. So, was haben wir da? Wenn einer nur ein P hat, habe ich dort noch einen Schalldämpfer. Danke, ja, nehme ich. Ist bei mir. Nehmt nicht Munition für mich. Ah, jetzt mach ich wieder einen auf Ninja. Auf Ninja. Ninja, wo ist er? Der Schalldämpfer. Da, kommt zu mir. Ja. Da. Im WC. Du bist schon bei mir, oder? Schlingel. Ah, da. Oh, das erweiterte Magazin hat's auch noch. Ja, hat er extra da lassen. Weisst du, ich bin ein guter Mann. Ich bin ein guter Mann. Sehr gute. Ich tu. Wer hat eine Waffe zu viel? Ah, Nein. Hast du noch Ja. nie eine Munition? Neuner? Nein. Okay. Jetzt noch das Red Dot oder so? Also wenn ich irgendwo ein Zweifachvisier oder so finde, dann gibt das es gerne, weil ich habe zwei Red Dots. Aber halt auf beiden Waffen. Da jetzt noch 9 mm. Ja. Oder jetzt eine Mini 14. Oh. Hayes. Oh. Mini 14, die nehme ich. Okay, hol ich nirgends. Nein, die nehme ich schon. Oh mein Gott. Also. Nein, ich Gut. nehme sie. Ja, Sie ist SKS, nehm sie, nehm sie. Oh, ich auch. Aber ich hatte dafür, Top. also, Merci schön. also dafür die Schüsse weggeklaut. Statt Muni. Ja, keine. Ist da sonst noch was? Nein. Schade. Schade. 5,56. Every man loves Merci. a woman. Bitte? Also, wo ist das meine 14? Boah. Im gelben Haus, der mit dem Aff angesprayt. Jetzt gehst du links. Links, jawohl. Und jetzt laufst du geradeaus und nachher rechts. Das gelbe Haus dort. Viel zu früh rechts, aber schon gut. Braucht jemand Jawohl. noch einen Weiterfahren. Handgriff oder einen Schaft? Ja. Oh ja, Werf mal ab. nehme ich gern. Ja, den kann ich eh nicht brauchen. Handgriff kann ich nicht brauchen, Ja, glaube ich. ich auch nicht. Hey, wo ist er? Also nehmen wir ehrlich. Wo ist er? Ah, da. Da. Hat jemand Hä, noch nein. Muni dazu? Den Handgriff habe ich nicht gefunden. Wo? Oder ist hier keine gewesen? Ich sehe nichts. Hast du ihn mitgenommen, du Wichser? Ich glaube, jemand hat. Arsch! Da, nehmen da ist er, da. Hopp, hopp. Sehr gut. Also der Tactical-Ding brauche ich nicht. Da, den werfe ich wieder weg. Oh, Ja, den brauche ich auch nicht. Flugzeug, ja, dann lass ihn liegen. Ja, ich verbrenne den extra. So, jetzt, wo gehen wir her? Ab auf Barcelona! Barca, Barca! Oh, Even. Ah, das freut mich, das freut mich. Das nenne ich Top 10. Das nenne ich Top 10, Oh, Even. ich fühl Das nennt der Erik alle mit Top Gas, 10, Mann! Top 10, Top 10, Top 10! Und geniess deine Ferien in Paris. Merci. Eigentlich solltet ihr ja in einem schönen Restaurant hocken, statt dem Erich zuzuschauen. Weil der Erich gönnt euch das. Der Erich gönnt euch den Urlaub von Herzen. Jawohl, jawohl, jawohl. Jawohl, Raum. Top 10 Eiste. Langsam verstehen die Leute, das gefällt mir. Das gefällt dem Erich immer besser. Das gefällt am Erich immer besser. Ja, ich bin gerade da vorne. Salut! Aus Respekt, dass man realisiert, dass der Migros IC Top 10 Eistee ist. Wir gehen da ein bisschen weiter. Hä? Ja. Ah, da aussen ist gut, ja. Das ist eine gute Idee. Wow. Ja, danke. Danke. Sorry. Ja, kommt alles retour. Kommt alles retour, keine Ahnung. Knapp gewesen. Was knapp, du hast mich getroffen. Wirklich? Ja. Oh ja. Hey, da ist noch M4, wer braucht? Unverschämt. M4 nehme ich. Sorry, Erik. Den M4 nehme ich. Ja, nimm sie. Da, bei mir. Ja, komm mal. Regierung. Nimm mich! Ja, die brauche ich, Mann. Wo ist sie? Los, dort, da. Hey, bin ich blind? Ja, und? Ah, da. So, alles demontieren. Das nicht. Geht rechts eins, gell? Oh, nein! Ja, Erich ist noch im Haus, weißt du. Ja, warte schnell. Ich habe da falsch gewechselt. So. Komm mal. I'm on the way. Gut. Scheiße, jetzt hätte ich das Ding können brauchen, wo wir vorher liegen lassen haben, Bo. Nein! Bei der M4 hätte ich es jetzt können brauchen. Ja, oh ja, stimmt, ja. Ey, Aber egal, so ist es. jetzt hat's wieder kein Haus für mich. Ja. Ah! Nimm dir alles weg. Alle geile Visier, die es da drinnen nicht hat, nehme ich weg. Er braucht eine Ja. Pfanne. Jeder, glaub. Even, so gefällt mir das. So gefällt mir das, Even. Ah, herrlich. Herrlich. Top 10, High Five und Umarmung für euch, wirklich. Top 10. Top 10. Top 10! Aber Top 10, ich muss mich jetzt aufs Spiel konzentrieren. Auf jeden Fall, geniessen den Abend. Essen fein, vor allem. Lasst euch feine Schnecken und Frösche servieren. Ist jetzt zwar ein bisschen Klischee, aber egal. Ja, und schon hauen alle ab. Ja, Hayes, fahr nur, Hayes. Schon gut. Ja, ist schon gut. Ist ja da. Du hast noch gar keinen Helm, Mann. Ich auch nicht. Ja, ich weiss, ich habe noch so Ich einiges auch nicht. nicht. Es ist hure traurig. Kein Visier, kein Helm, nichts. Wo fahren wir hin? Fahren wir da her, schau, Lieber da da. noch ein bisschen in der Stadt Da. rechts, ja genau. Tipptopp. Tipptopp. Jungs, bei uns Auto. Oh, da ist die Truhe. Da, rechts, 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 rechts. Auf, auf. Aber wahrscheinlich ist es eh schon geleert. Das ist sicher schon klar. Ja. Jungs, dort. Oh nein. Ah! Wo bist du, Bo? Ah, Ja, immer bist noch du da. beschossen? Ja, böse. Beide. Ei, Ja, Scheiße. beide. So, was gibt's denn da noch? Jetzt muss ich gerade überlegen. Honig. Nein, ich muss grad da schnell. Ah, scheiße. Jetzt muss ich da ein Hey bisschen. Jungs, hallo. Ah, gut. Komm, Erich, komm. Ah, Warte, ich muss da schnell Ding. Warte, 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 warte schnell, warte schnell, warte schnell. Ich muss das schnell machen. Sorry. So. So, okay, wir können los. Gut. Hey, ich frag mich so, dürfen noch. Wo sind die jetzt? Da rechts unten. Gerade bei uns, rechts unten. Sie fahren beide zusammen. Bist du allein, oder jetzt? Nein, ich bin mit dem Hayes. Nein, nicht. Ah, die Lia. Ich weiß. Lia, Gut, her, komm her, her, her. bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Wir decken hier. Ich sehe ihn. Auf Norden, auf Norden, auf Norden. Eins, komm hier. Wir sind drin. Ja, warte, komm, ich komme. Also ich Schnell bin hinter grad- dem okay, Haus ich bin weg. parken. So. Ich sehe es. Ich sehe den, er kommt, er kommt. Oh, da unten ist noch einer. Wo? Acht Granaten. Jetzt abhauen von Weg. hier. Hä? Ciao, weg. Komm raus, Bo, er ist hier. Ja, Einer down. Hinter euch. Er ist dort links bei dir aussen. Bo, bei dir, glaube ich. Nicht? Ja, geil. Oh. Nein! Ja, nein! Ich komme. Komm zu, heil mich. Ah, fuck, er hat einen Schuss gebraucht. Einen Schuss und ich bin weg. Ich schaue, dass ich in die Hütte komme. Einer läuft aber bei mir rum. Bei der Hütte, er kommt, er kommt, er kommt. Er ist da drin. Ja, er hat mich gehabt. Jedes Mal! Jedes Mal, Mann! So gut gewesen. Ah! Fudi, Fudi. Das ist keine Taktik gewesen. Michael, da musst du dich noch ein bisschen gedulden. Ich muss zuerst mal esports.ch. Da! Top 10 Backhander. Zurück in die Gut. Top 10. Guter Kollege. Jungs, das war nix. Jungs, das war nix. So Wir muss ich euch hätten sagen, nicht, wir Jungs und Mädels meine ich, muss ich euch sagen, das war nix. Das Schau, war der Krösi sagt schon, der Krösi sagt schon. Top Bin ich meine. 10! Und das ist nicht gewesen, das Mal. Wenn wir jetzt Das ist nicht gewesen. nicht wären gekommen, Alle andrücken. dann hätten wir nicht gedacht, es wäre gegangen, wenn wir wären gekommen, weißt du nicht. Speziell von der Lia habe ich mehr erwartet. Speziell von der Lia. Tut mir leid. Ja. Das hoffe ich. Das hoffe ich. Ja, ich muss so Druck ausüben. Der Top 10 Erich übt Top 10 Druck aus. Ganz einfach. Und der Top 10 Erich trinkt Aber ich habe keine Migros Eistee. gehabt. Der Top 10 Eistee. Du trinkst schon etwas anderes, aber. Was? Ist das eine Scherzfrage? Oder bist du direkt dem Eistee verschrieben? Zum Morgen Eistee. Also mit Wasserhahn kommt Eistee. Er heißt nicht Wasserhahn, er heißt die Eisteehahn. Er nimmt Kellogg's mit Eistee. Ja, Zum Morgen. ja, genau. Erich trinkt kein Bier. Er trinkt Eistee. Mein Proteinshake Das ist besteht aus Sache. Eistee und Proteinpulver. Und das Pulver ist selber schon Eistee. Ist das Migros-Eistee-Pulver. Ja, das tust du anrühren. Ja, genau. Eigentlich müsste man das echt mal probieren. Oh ja. Ja, du hast sicher Ich nicht kann schlecht. morgen Das ist einfach auch- So Jungs, schau da, gerade die Menschen, da werden hure viel sein, aber scheißegal. Menschen, los! 3, 2, 1. Hure schnell gegangen. Top 10! So richtig Dufi-mäßig. Riech mal an meinen Finger. Ih, was ist das? Meine Kacke. Bruh. Vor uns. Vor uns. Fuck, ich bin voll abseits gelandet. Wo ist die Menschen? Ah, da, nein. Stimmt ja nicht. Ich habe es nicht gesehen. Wo ist die Menschen? Weißt du? Die Frage. Hey, was rülpst Lia da die ganze Zeit rum? Oh, Scheiße, da ist einer bei mir. Ich komme. Hat er schon Waffen? Ja, Ich habe noch er nichts. hat gerade AK geladen, aber ich bin vorgesagt. Er hat noch nicht geschossen. Das ist Dann gehe ich easy. da Das rein. sind auch jetzt ein bisschen. Dann gehe ich gleich da rein. Dann mache ich da den Sound mal aus, sonst kriege ich da Ich niemand. mit der Pistole aus. Was haben wir da? Da haben wir etwas. Da, da. Bitch! Die scheiß Shotgun ist so ein Fick. Ah! Mir ist gerade nochmal einer. Kannst du ihn umbringen? Ja, Mir ist gerade nochmal einer. Hey, wenn er jetzt nicht killst, hey, Alter, der Shotgun triffst du Ja, nicht. du ja, bist, müssen du laden. bist, Schießt Ah, einer auf das mich? ist gut. Nein! Fuck! Und ich hab noch Oh, wollen ich bin umbringen. da. Ich bin down, ich bin down, ich bin down. Egal. Ah! Er ist da, Hey. ich bin 105. Und ich habe nur einen Revolver. Ich bin in der Garage. Also ich glaube, ich bin safe da drin. Ich bin safe. Ich bin noch safe. Ich riech mal die Stege drauf, wenn das geht. Ich versuche mal über. Oh, Scheiße. Ich riech mal die Stege drauf. Also nur so als. Gell. Ah, jetzt kommt einer. Ah, Bitch! Fucking Bitch! Blöder Wichser. Er lootet mich grad. Der Ort, er ist rausgerannt. Ah! Ah! Da ist nichts gewesen. Da ist nichts gewesen, Mann. Komm, lass mich mal bitte. Mann, wo sind die? Nächste Runde. Aber dann, Nächste Runde. ich weiß nicht. Ah, Pa! Freak. Pa! Komm bei mir, Pa, pa. komm bei mir. Pa! Nächste Runde holt der Erich ein K98. Ja, Ich jetzt, habe nur einen Schuss. Revolver. Achtmal Visier. Schön. Ja! Und da ist noch jemand, ne? Oben. Nur so. Nur so. Das Problem ist mit dem Ah. Revolver, das ist scheiße dran. Und dann wird er mal pa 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 Ja. pa. Schön ins Herz geschossen hast. Nichts anderes. Nichts anderes. Tut mir leid. Ich habe jetzt wieder einen schlechten Lot gehabt. Ist okay. Der Flüger fliegt einfach nicht mehr runter in den Süden. Ja. Wie Zeit, dass wir wieder mal auf Malle gehen. Eieiei. Ich bin der König von Mallorca. Ich bin der Prinz von Arenal. Und every man loves a woman. So, andrücken, Jungs und Mädels. Alright. Es wird das da nix. Es wird das da nix. Es gibt einfach immer schlechte Runden, wenn man nicht in die Milli Base kommt. Das ist einfach Fakt. Das ist einfach Fakt. Ah! Beda, du kannst morgen gerne einen Platz reservieren. Ich kann dich aufschreiben. Musst du mir aber den Gamertag nochmal durchgeben, Beda. Weil Gamertags können wir einfach nicht merken. Ich schreibe das hier auf meinen gescheiten Zettel auf. Beda, aber es gibt eins. Das musst du wissen. Bei mir gibt es nur eins. Es gibt nur eins bei mir. Top! Taschen! Nichts anderes. So Jungs, jetzt muss das aber, jetzt muss das aber. Taktik, schön ja. Taktik. Damit der Erich wieder schön... Taktik. Pa, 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 pa. Ja, so muss das, so muss das. Oh, das ist doch mal das ist eine gute Route, das ist eine sehr gute Route. Ah, das ist einfach ein Zeichen, das ist einfach ein Zeichen. Es kommt niemand raus. Niemand, gern niemand, nur mir. Jetzt macht's ein Bam, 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 bam. 3, 2, 1. Mega ist! Die armen Nachbarn, ey. So, also, ich komme zum Gerüst. Ich komme zum Gerüst. Ja, meine kommt vielleicht jetzt auch bald. Aber ich sehe nicht mal so viel Kundschaft. Ah, Sergio, perfekt. So gönnt man sich das. So gönnt man sich das. Prost. Prost, Sergio, genieß. Trink einen mit für mich. Genau. Ui, wir haben viel Besuch. Ja, ist normal. Wir haben viel. Ich zähle 4, 5, 6, 7. So, das gibt Top 10, ich habe Stufe 3 Rucksack. Oh, du Glücklicher. Du Glücklicher. Ja, ich bin gerade auf dem Gerüst. Rucksack habe ich schon mal, obwohl er mir nichts bringt. Oh, S-Kreis habe ich auch. Ihr seid alle auf dem Gerüst? Die sind super. Oh, scheiße, habe ich. Ja, das haben wir ja markiert. Bei mir leckt es jetzt gerade. Ah! Kurva. Jetzt! Jetzt holt der Erich alles! Da! Nur noch so. Bist du schon ganz da oben gewesen, Hayes? Ja, Freeze. Ja, Freeze. Ah, scheiße. Der Freezer? Ah. Der Fraser. Hol das am Ja, ist da auf dem Gerüst dort. Ich lasse es mal wieder an. Vielleicht längt's. So. Was soll ich wählen? Das da? Das da? So. Haben wir da noch was? Nein. Ah, mach mir nicht so Angst, ey. Da ist auch nichts. Ich bräuchte nur ein Visier. Ich bräuchte nur ein Visier. Ich habe zwei. Ich glaube zwei. Ja. Aha. Dann nehme ich gerne. Was hast du für eine? Rotpunkt-Visier und Holo-Visier. Aber hast du schon Waffen dafür? Nein. Also dann suche Waffen. Ja gut, dann nehme ich einfach das Vierer, wenn ihr mir nicht gebt. Und ich habe nochmal einen Rotpunkt. Du Sack, du Sack. Ich hätte Visier zum Verteilen. Hey, wie sieht's aus? Ich habe da oben eine Waffe für Ich dich. nehme vielleicht eins. Ja, ich bin noch nicht da. Etwa 20 Anita. Sekunden. Ja, ich schaue, dass ich bei dir stehen bleiben kann. Da hat es nochmal ein Visier drin. DD, servus, Warte, schön bist du Stufe zwei back. Rucksack. DD, du weißt, was heißt. Was heißt DD? Was heißt's? Oh, ich sehe auf dem Dach, beim Block auf dem Dach sehe ich Leute, beim Block auf dem Dach. Welchem Dach? Der, wo von der Straße wegschaut. Ist jetzt gerade die Stegen runtergegangen. Der Südli. Und Der geht Südlich. jetzt der, Moment, der ist, nein, der, wo im Westen ist. Westen? Ja. Ah, jetzt bin ich verwirrt. Hey, jetzt bist du da. Jetzt höre ich wieder etwas, aber Ja. ich bin noch nicht da. Ich habe immer noch Black Screen. Aber ich höre die laufen. Das bin nicht ich. Gegner. Nein, das bin ich. Keine Angst. Ah, du Ah, hast schon die einen AKM. geht's. Ja, scheiße, dann brauchst du sie gerne, weil ich hier oben einen AKM liegen lasse. Ja, cool. Aber die Muni ist es dann. Habe ich keine. Warte mal, Ja, warte, aber warte, ich schau. Ich sehe immer noch nichts. Ich schau, wie viel das ich habe. Ah, 50. Ist wieder typisch, so ist nicht für uns. Ich laufe jetzt mal zum Bo her. Hey, ich hoffe mal, ich habe bis jetzt nur schlechten Loot gehabt. So, So, ich Ah, bin wieder da. Scheiße. die Lemur ist down. Oh, Oh, wo? die Lemur ist schon weg. Shit. Shit! Oh Mann. Ich kann nur einen besseren Loot finden. Jetzt da noch etwas. Fuck, da ist doch nichts mehr. Wo bist du gsi, Lia? Ah, dort. Okay. Ja. Kein Schuss gehört nachher so etwas. Also, Boy, ich bin bei dir. Ja, zonentechnisch ist es eh schlecht. Da innen ist alles gelootet. Okay, also dann gehen wir da. Komm, nehmen wir grad den Chip. Hayes? Ah, bist auch unterwegs, gut. Bin da, ja. Oh, schon Sprint, Sprint. Los, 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 los! Kann jemand markieren? Oh, ja, mach ich. Echo, wir können nachher vielleicht Ja, mal hey, switchen. das Dann kannst du nachher dazukommen. Wo wollen wir her? Zuerst mal Wir zur könnten Brücke, bei wir Orange können noch täglich looten. absichern, oder? Bei Orange. Wir könnten bei Orange noch looten, wenn noch nicht gelootet worden ist. Ey, Eise. Eise. Das machen wir doch, das machen wir doch tipptopp so. Dun, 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 dun. Es vollkommen übertrieben, aber Was denn? kein Leben verloren, nicht. Top, Eben. top. Siehst du? Es ist alles blank gewesen. Und ich habe wieder Oh. kein Visier gefunden. Nicht eins. Und darum habe ich das Vierer genommen. So, was haben wir da? First Aid Kits, was haben wir da nicht? Da jetzt noch eine Stufe 1 hin. Was noch relevant. Ja, den hole ich glaube ich noch gut. Gerade bei mir. Bei mir ist noch ein Unter den UC. Stegen. Unter den Stegen. Uzi? Ja, eben, nur Scheiße. Hey, nützt die Ballistic Mask überhaupt etwas? Nein. Ja, eben. Rein optisch. Ja, hab ich mir gedacht. Dun, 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 Wie Sea of Thieves. Dun, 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 dun. Ah, alles optisch. Alles optisch. Auch Dings, Scopes, die du bekommst, alles optisch. Ist gleich nicht. Ja, das stimmt. Das stimmt. Ich meine, jetzt haben sie so einen bestimmten Nebelfleck drauf. Also. Ah nein, jetzt nicht. Nur wenn du drin bist, dann Fall, ne? So, gehen wir noch in die Garage schauen. Nicht. Ich habe das Gefühl, da ist schon gelootet worden, wenn ich ehrlich bin. Oder sind ja da schon drin gewesen in dem Haus? Welchem jetzt? Bei dem, wo ich bin. Nein, dort einer. Ah, der Hayes ist, glaube ich, links dort. Ah, okay. Da, Ja. bei mir ist noch M4. Aber komm, wir nehmen besser das Auto. Mach das. Ich sammle da noch ein bisschen Zeug. Ich hole jetzt noch schnell die Waffe bei dir. Dann komm, wir gehen. Per Zufall noch einen Shred dort oder so. Nein, ich habe gerade ein Holo. Mehr habe ich nicht. Hast du Munition für die? Warte schon. 556er. Ja. Ja, warte schon, gib da. Da. Merci. Also fahren wir weiter. Oder wenn wir latschen? Ja, fahren wir, komm. Wir fahren, ja. Ja. Aber er hat das so geil einparkiert, Mann. Shit, das ist ja hure geil. Irgendwo kommt ein anderes Auto. Ja. Auf 100 kommt das Auto. 145. Sie fahren auf den zu, Bahn. Komm, steig ein, steig ein, steig ein. Da. Können wir den Bo vielleicht noch retten. Pass auf, Bo, wir kommen. Halt einfach durch, Bo. Sind sie Wow, ey, die haben mich hure gekillt. sind sie ausgestiegen? Ja, weil ich einen niedergeschossen habe. Okay. Überfahren den Nein, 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 den holen wir, den holen wir. Hat einen Nate. Ja. Schiesse führen. Shit, der hat mich gehörig getroffen. Das ist kein Nate. Ja, ich habe nichts anderes gehabt. Jawohl. Jawohl, schön. Dort lebt aber noch einer. Hä? Einer lebt noch. Den holen wir, den holen wir. Der steht noch. Einer. Jawohl, schöner, schöner, schöner. Es ist nur noch einer. Beide. Die Die sind alle tot. Ja. Sackstark, Jungs. Jawohl, so geht das und nicht Das anders. nächste Auto. Das nächste Auto kommt. Das nächste Auto kommt. Ja. Achtung, hinter uns. Wow, ich habe ihn genockt. Oh, shit, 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 shit. Nein, ich bin down, bin down, bin down. Nehmen, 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 nehmen. Jawohl, schön. Da, ich bin down, ich bin down. Achtung, Achtung, hinter dir, hinter dir. Fuck, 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 fuck. Ich probier wegzurüchen, ich probier wegzurüchen. Ah. Sorry, Erik. Es tut so weh. Es tut so weh. Ah! Nein! Fuck! 21, Mann! Was ist das, Mann? Es ist so gut gelaufen. Es ist so gut gelaufen, Mann. Da! Da! So nicht! So nicht! So nicht! Das ist ungenügend. Ja. Ein glatter Vierer. Und Damen. Und der Hayes ist rausgefallen. Was? Ja, das war auch wegen vorhin, weißt du. Ah, ja. Ich lade dich grad schnell ein. Ich lade dich grad schnell ein. Wo haben wir Das da, sagt man wo haben wir nicht, da, das ist wo haben wir so. den Hase? Da. Der Hase. Der Hase. Der falsche Hase. Hase. Ein bisschen Haze muss sein. If a man loves a woman. So, Hey, andrucken! Ich glaube, ich mache noch den. Ding. Ja, was? Dein Charakter hat hure enge Jeans. Wieso das? Er hat sie gewaschen, sie sind ein bisschen eingegangen. Sie sind darum Jeans minderwertiger Qualität. Also, Miss 60 von Lia der noch andrücken. 2002er Generation. Genau. Ah, Die Jungs, Schuhe haben enge riesen Jeans. Schluss gehabt. Enge Jeans. Das ist gut, weil dann sieht man, wenn man das Pfeifeli nach links gerichtet hat. Kann man schön kontrollieren. So. Lia, du musst noch drücken. Ja, haben sie auch gerade bemerkt. Ich glaube, ich mache noch den und dann mache ich mal schnell Platz frei für den Echo. Der hat noch gefragt. Aber dann kann da bei dir, Erich. Perfekt. Perfekt. Der Echo, er ist ein Killer, habe ich gehört. Er ist grob sicher, ja. Er macht so 15, 16 Kills. Er ist ein Mafiosi. Sergio ist zur Diskussion gestanden, aber dort wäre 1:1 Battle nicht so geil. Oh, So, singst du? Wäre wirklich etwas für dich, Erich. Ah. Keine Angst, es gibt eine gute Challenge. Es gibt eine gute Challenge. Ich bin heute mit diesen Jungs zusammengehockt und habe mal über die Millionenbeträge diskutiert. Eine Million Meter von Island. Grösser als McGregor Mayweather Kampf. Genau, das ist es. Der McGregor soll übrigens ins Gefängnis. Genau, ja. Und angeblich, also ja, es ist sogar gefilmt worden. Ja. So, Ja, jetzt weisst, wie ich bei E-Sports abgehe. Geschossen. Durch die Scheibe durch. Und der dort, den er hat wollte treffen, hat er auch getroffen. Und der ist jetzt, ja, sein Gesicht ist verschnitten wegen der Scherbe und so. Totales Sieg. Heftiger Scheiß. So werde ich so bei E-Sports machen. 3, 2, 1. Oh, schon in der Band. Killerkommando Thompson! Ja, ich hab nicht gewusst, was sagen. Menschen, wo sind die Menschen jetzt? Hab ich gesagt, wieso sehe ich das nicht? Ah, da. Da ist sie ja gerade perfekt. Und haben wir Kundschaft? Haben wir Kundschaft? Willkommen bei Kick. Ich weiß doch nie, in welches Haus ich soll. Ja, ich sehe einen, Ja, verdammt nochmal. Wie hat bitte jenste Kundschaft? zwei, drei, vier, Jungs, ihr müsst nur Gerade grad. was so Familie. sechs. Familie. Peter, Servus! Keine Angst, keine Angst, Erich holt das, Erich holt das. Wie oft habe ich diesen Spruch schon gehört? Und es ist nichts passiert. Oh nein. Das hast Hey. jetzt du gesagt. Pixel. Einfach die Hütte müssen wir für uns behalten da. Das ist unsere Hütte. Hey, wer schießt auf mich? Unten läuft ein, kommt da einer rein. Ja, mit der P92 kannst du nicht viel helfen. Ja, da noch Shotgun, aber das ist schon nicht gut. So, was haben Scheiße, wir er da kommt noch? auch zu mir, aber ich habe nur eine Pistole, Mann. Lauf einfach zu uns. Er ist bei bin dir, bei dir. Erich. Okay. Warte auf ihn. Wow! Sorry, Mann, sorry. Ja. Ah, mir ist Sorry. Ah, das bist du gewesen. Ja. Da, ich seh ihn. Okay. Scheiße, meine Schüsse sind leer. Hast du Stegen runter? Ah, scheiße, ich habe keine gute Waffe. Der Wichser. Wieder einmal. Oh, Okay, ist nie mehr. Scheiße, Rauf. verarschen. Lia, was machst du? Ja, Entschuldigung. Was ist das? Was ist das? Eieieiei. Eieieiei. Ich habe wieder mal nur eine Pistole gehabt. Sie hier, Erich, auf 275, sie looten. Ah ja, ich sehe es dort. Sie kommen zum Bo. Bo, sie kommen zu dir. Hey, sie sind voll am Schiessen bei mir rein. Ja, sie sind bei dir. Unten, gerade vor der Tür. Sie kommen rein. Jetzt, gleich. Warte, ich schaue, ob ich dir helfen kann irgendwie. Scheiße, wir können da raus. Nie. Fuck. Ich muss dort hinten raus. Ich sehe schon. Einen habe ich. Sack stark! Komm an, mit Ach, meiner Gut, es sind noch Pistole. mehr, es sind noch mehr, es sind noch mehr. Da, geht. Ja, dort sind noch mehr. Ah, einen! Im Haus. Jawohl, schön. Der andere ist am Heilen, Einer ist glaube ich. down. Dort ist noch einer. Oder letzten sterben sie alle. Ja. Ja! Sack stark! Perfekt, Mann. Perfekt. So geht das. Ah! Bah! Wir sind. Scheiß Waffe. Ja. Die haben wirklich nur scheiß Waffen gehabt. Ja, und jetzt? So. Gengitz. Vielleicht kann man nachher. Also ein Platz wird frei, aber da kommt schon der Echo. Dann wird wahrscheinlich nachher nochmal ein zweiter Platz frei, dann kannst du dazukommen. Bleib einfach drin. Bleib einfach drin, dann gib dir Bescheid. Und gib mir den Gamertag durch. Wenn du auf der Xbox gamest. Boah, Mann! Hat einer irgendetwas zum Heilen? Nicht, hä? Ja, Bandagen habe ich da. Ah, ja. Zwei Verbände wären super. Hey, ich habe nur Shitwaffen. Da bin ich. Ja, warte, geh rein. Mit einem Vektor, zwei Pistolen, was haben wir noch gehabt? Ja, die grössten Shitguns haben wir gehabt. Die grössten Shitguns. Ist eben richtig. Ist eben richtig. Sie haben sogar wieder mal mit der Pistole reingekillt. Das Wow, ist seltene nice, Geschichte. nice. Aber das heisst, wir können da jetzt alles looten, aber es hat da wahrscheinlich eh nichts mehr, hä? Nein, Ja, die und haben nicht mehr total viel. Egal, beschissenen Loot gehabt. Warte, ich gehe noch dort hin ins Gebäude, ins grössere. Cengiz, Yeti nachher grad noch schnell. Bin ich schon gewesen, Erich. Kein Problem. Ah, du Arsch. Dort habe ich meine Killer P92 bekommen. Und dann gehe ich jetzt da rauf. Wie ein Angsthase habe ich mich Schön im Norden. Ah, Ah, noch besser. Heimat. So, Schön. gehen jetzt schön da rein. Was haben wir da? Nichts. Haben wir da nichts? Da drin. Ach, es hat einfach nichts. Schön. Es hat einfach Ja, das ist schon gelootet worden. Ah, Alles scheiße. offen da oben. Ja, dann gehen wir weiter. Ja, wo gehen wir denn her? Käppli hat's noch. Ein Käbli? Ja, das ist eine gute Frage. Ein Käbli! Käppli. Wollen wir mal auf Lipkova über? Laufen. Ja, bin ich grad dran. Ich nehme zuerst noch die gelben Häuser da mit. Oh, da unten. Boah, dort steht ein verdächtiger Jeep. Mitten in der Wiese. Das wird jetzt schön, da rasieren wir so schön. Wieso dampft es Ja. eigentlich in der Wiese? Da ist der Morgentau, weißt du. Rip in! Ah, richtig geschwitzt wird jetzt. Richtig Top 10 mäßig geschwitzt wird jetzt. Top 10, Mann! Also da innen ist noch nicht gelootet worden, so wie ich es gesehen. Nein, sieht safe aus. Jetzt haben alle schon Hütte genommen, hä? Ja, du hast dafür die größte. Die ist mir. Die ist jetzt einfach mir. Wer da reinkommt, kassiert gerade eine. Gut, ich komme. Oh, perfekt. Oh, da, der haben wir, ist Hallo. auch schon drin. Da haben wir ja schon meine Was hat's Waffe gehabt? gefunden. Was hat's Mini gehabt? 14. Ah, top. Aber ohne Visier kannst du die auch nicht brauchen. Ja, das ist ja so. Das ist ja so. Ich laufe mit UMP rum, aber nie ein Visier. So, jetzt da noch Ja, was. Visier ist heute Abend gut traurig. Ja, wirklich. Es ist echt krass. Heute April, der 6. Ja? Ja. Müssen wir aufschreiben. Scope Day. Ah, Rippin, du weißt ganz genau, wie Ich bin DP28 ja, macht. Du weißt es ganz genau. Mit Scopes. Hier, Dings. Ah! Nur so. Nur so und nicht anders. Du hast vier gehabt, haben wir dir deine Kiste gelootet? Auch nicht, ne? Also nein, nicht jetzt, aber ich vorher. Aha, nicht das Mal. Aha, vorher okay. Sitzung. Oh hey, es ist ein grosser Fehler. Erik, es ist ein grosser Fehler gewesen. Wieso? Das Haus zu meiden da. M4? Ah nein, M16. Scheisse. Ah, das habe ich gewusst, habe ich im Urin gespürt. Ah! Hütterkäse. Im Urin habe ich das Oh, gespürt. Fahr. Wer will Da jetzt fahren? nochmal M4. M4 nimmt im Fall. Oh, Scar L. Oh, Bene, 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 Bene. Wenn sie keine braucht. Hat's noch AK bei mir? Alter, wo sind ihr? Ja, ich hab gesagt, da ist eine riesige. Wo ist der M4? Bei mir, Erich. Ah, Bei mir. also, Hier. Perfekt, danke dir. So. Einfach Zeit, Mann. Get out of my way. Get out of my way. Ja, die wollen in die Falle locken. Ja, ich hätte eiskalt weggeschossen. Eiskalt hätte ich die weggeschossen. Keine Sekunde hätte ich da drauf verschwendet. Ist also gar nicht nah. Hier noch Schalldämpfer, Mündungsbremse. Ja, das habe ich schon gesehen. Ist jetzt da oben noch nichts, nichts. Da ist auch nichts. Auch nicht. Hey, was ist los? Es ist alles leer. Was haben wir da noch? Auch nichts. Aha, Oh, lustig. Solo. Lustig. Lustig, ein lustiger Kauz. Sind wir da schon gewesen? Ja, weißt du, was so langweilig ist? Ah, da ist noch ein Magazin. Ohne Ja, das gibt's Gag. gar nicht. Das Rohpunkt und das Holo. Ja, Oh, ich habe ja vierfach Visier. Scheiße, habe ich gar nicht gemerkt. Ja, ur viel Zeug. Wieso habe ich das nicht gecheckt? Sicher beim Looten vor. Aber auch Ja, voll. reklamieren, gell. Eins abreklamieren. Oh, schau Ei, hier, jetzt ei, ei. nochmal. Jetzt nochmal das M4. Was? Ja. Lust Was? am Leben, Mann. Nein, ist gut, ich Oh. habe das Scar L. Ist ziemlich gleichwertig. Jetzt geht's wieder retour. Komm wieder. Scheiße, da ist noch ein Medikit gewesen. Das habe ich jetzt voll verhängt. Da. Fuck, ich brauche noch irgendeine. Jawohl, Lipkova können wir noch gehen. Hat irgendjemand noch ein Holo oder ein Red Dot vorig? Ah, sorry, nein. Ja, also das finde ich dann nicht sehr kollegial von euch, gell? Finde ich dann nicht sehr kollegial von euch. Also da muss ich einfach mal ernst sein. Du hast das Vierer, oder? Ja, aber ich meine für meine M4 brauche ich noch Visier, sonst treffe ich nichts. Ja. Sonst ist es einfach nur die Augen zumachen und einfach mal den Knopf drücken. Ja. So wie immer halt. Ja. Augen zu und durch. So mache ich es eigentlich immer mit der DP. Ich mache es eigentlich mit jeder Gunne so. Schon? Ja. Sogar mit der Armbrust. Ja. Mit allem. Mit allem. Ja, der Rückstoß ist natürlich schon hart von der Armbrust. Ja, nachher triffst du zufälligerweise so, ui, das ist extra gewesen. Ja. Eigentlich habe ich ja schon einen Armbrustkill. Aber ich glaube, der zählt nicht zu dieser Challenge. Wann hast du einen gehabt? Das ist schon eine Weile her. Oh. Das ich ja bei Facebook gelesen, dass der Bo sowieso das Tattoo macht. Oder? Ah, sowieso? Ja gut, dann, wenn er es sowieso macht, dann ist das gebongt. Also, das da gelesen, Dann ist das gebongt. Verfasst. Also von Dann ist das gebongt. Ist das Stalker? Ja. Ja du, wenn du das öffentlich postest, bist du selber die schuld. Also, Ja. Wenn Würde ich auch sagen. ich mich immer mit meinem Namen anspricht. Aber nur Vorname, Junge. Nur Vorname. Das ist ja so. Tschüss. Ja, eigentlich solltest du ihm Herr Baumann sagen. So. Ah, ja. Bam, jetzt wird er nur noch gespammt heute von allen. Ah. Piu, piu. Jetzt siehst du Ja. so hure Anfragen auf seinem Profil. Ja, nur noch Weiber. Die Steffi schreibt er nur noch. Also, ah. Ah, sie hat so schöne Augenbrauen. Ey. Meinst du das ernst? Ja. Also ihre Augenbrauen habe ich gerne beachtet. Persönlich wirken. Ja, ihre Augenbrauen gerne beachtet. Das ist das allererste, was mir einfällt. Echt? Okay. Auffällt. Aber haben nicht alle Weiber mittlerweile die gleichen Augenbrauen, habe ich das Gefühl. Ja, also aufgeklebt, ja. Ja, eben, das meine ich. Das ist nicht cool übrigens. Ja. Hast du dir schon merken? Was? Lia. Was? Aha, ja. Lia, Aber so merkt ihr das? Die Augenbrauen Ja. ist nicht so cool. Ja, Ja, außer das du hab hast ich keinen. Dann Augenbrauen Ja, sag ja nicht, dass du hast, aber als kommt Frau, nie. die Augenbrauen nur minimal zupfen. Nur minimal, nicht viel. Lieber natürlich lassen. Ja. Und nicht von links nach rechts, sondern in der Mitte anfangen. Ja, genau. So Ralph Wiggins-Style, hast du einfach irgendwann nichts. Oder ich bringe einfach mal irgend so ein Wimpernzupf-Tutorial raus auf meinem Facebook. Wow. Ja. Zupfen. Autsch. Ey, meine Augenbrauen. Ah! Wow. Fucking bitch! Ja, Von wo, Erich? Bei mir gerade vor der Hütte. Ich bin da safe, ich bin da safe. Fuck! Bin ich richtig? Norden? Nordwesten? Norden, glaube ich. Er ist bei mir drin. Fuck, ich bin weg. Fucking bitch! Bitch, Mann! Was für ein Wichser! Ja, er ist links. Ah, ich hab einfach nicht gesehen. Von irgendwo, Mann. Von irgendwo kennt er die Hure. Ah. Blöde Lutscher. Ein blöde fucking Lutscher, Mann. Schau ihn an, Mann. Bam, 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 Mann. Nur noch Backhands am Stück, am laufenden Band. Blöder Wichser ist das gewesen, Mann. Ein blöder Wichser. So, wieder aus dem Nichts. Nicht gehört, der muss eine halbe Stunde einfach dort gehockt sein. Der muss eine fucking halbe Stunde einfach dort gehockt sein. Also Erich, kannst du sonst noch den Echo einladen für das Spiel? Aber ich bleibe in der Party. Passt, mache. Hallo, Glitter Nummer 2. Eine Pause machen. Invite more, invite to party. Wo haben wir ihn? Wo haben wir ihn? So. Er macht sicher Siesta. Er macht eine Sieste. Eine Sieste. Sergio Neu hat so ein Hightech, ultimativ Hightech selber zusammengebastelt Tastaturschublade gemacht. Der Erich. Erich Gutermann weiß selber, wie geht, weiß selber, wie geht. Hallo. Top 10! Klar. Immer Erich. Immer. Also, warte, ich lade noch Spiele, wäre vielleicht noch Sinn machen. So, Echo, ja hier grosse Töne gespielt über dein Können. Ja, Echo. Ja, merci. Ich mache jetzt eine Pause und du kannst jetzt ihnen zeigen. Der Hayes hat gesagt, wenn man mit dir gamet, stirbt keiner aus dem Squad. Ja, Und jedes voll, Mal jetzt nicht übertrieben. schicken. Ja, ist nicht Ja, übertrieben, warte, wahrscheinlich untertrieben. Wenn er so viel mehr anzeigt wie jetzt, dann sicher. Alle andrücken. Und Echo, du könntest dir mal ein Unterliebli dort anlegen, du bist mit dem nackten BH dort drunter. Nein, das ist so schön. Das lenkt ab im Game, was soll das? Eben, ein extra für dich gemacht. Ja, wie soll ich mich denn konzentrieren? Nein, Ja, ist doch keine gut, Ahnung. wenn es ablenkt, weil die Gegner sehen mich ja, dann kann es ablenken. Eben. Gut, habe ich eine Sonnenbrille an. Ich auch. Gut, habe ich eine Sonnenbrille an, sonst wirst du meine feuchten Äugel schon sehen. Schon gut überlegt. Deine Augen. Da. So, Hast du gerade einen Sip? Erich. Erich. Sip Tee. Was habe ich? Ein Sip hast du gerade einen Schluck genehmigt vom Teeli. Nein, das ist leer. Und das rührt mich zu Tränen. Also ich Ja, habe du hast noch einfach 3 Liter im Nicht noch mehr im Kühlschrank. Kühlschrank. Steven, es sind alle in der Ferie oder im Spa-Hotel oder irgendwo. Was ist los? Was ist los? Und trotzdem bringt der Erich sein Entertainment. So, Top! jetzt, hä? 10 Entertainment für jeden da draußen. Gratis, nulle Franco, Aktion für 98 Franken 90. Nur beim Erich. Offen? Also Jungs, Oh! also Jungs. Ab auf Male. Au, jawohl, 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 jawohl. Boah, wer hat da Puczynski zuerst ausgewählt? Oh, Echo, das ist ein schlechter Start. Das ist ein schlechter Start, das sage ich dir jetzt schon. Also das, also das. Das kennt ihr nicht. Joyce, danke dir für den Follow. Top 10 Dude! kennt ihr nicht. Also ich glaube, du bist ein Dude oder du bist ein Girl. Let me know. Let me know. So, Jungs. 3, 2, 1. Easy! Oh, ich brauche Ricola. Ich brauche Ricola. So, jetzt musst du nur aufhören, Max. Es kommt dein Vater nochmal heute. Ja, ich glaube, der fährt nicht die 500 Meter da über. Sonst nimmt er den Gurt vor. Er hat ja gesagt, man gehört es bis über. Das ja so. heißt, der Bo muss ein Volumen drauf haben. Hey, brutal. Ja, darum zieht es im Winter immer so bei mir. Kein Meister, weißt du? Nein, jetzt Was Ui, das los, jetzt sind ist genau vor mir. Gar viel. Viele drei. So, ich bin beim Gerüst. Boah, dein Hobby ist Ja. doch Opernsänger, oder? Okay, nein, es sind nicht Ja. drei, es sind glaube ich fünf. Eben, drum. Das ist so. Drum das Volumen. The fuck, wieso hat's da nichts? Es hat einfach gerne nichts. Jungs, ich Auf dem Dach sind da Ich habe zwei. einen Car gefunden, aber mit dem kann ich auch nichts machen. So, wenigstens eine Pistole. Wie haben die so gut getroffen, ey, die Wichsers? Hey, auf dem Gerüst hat's einfach gerne nichts. Eine fucking Pistole. Das war die ganze Ausbeute gewesen von heute. Oh, du bist das. Level 2 Rucksack bei mir. Okay, komm ich grad. So, jetzt mal kurz Luft holen da hinten. Fuck! Ja, Waffe wäre wirklich nicht schlecht. Bei Oh mir ja, einer. endlich. Armbrust. Oh, jetzt hat's geklopft Hilfe! da durch. Sally! Und ich, oh mein Gott! Hast du deinen ausgemacht? Mit 5? Scheiße. Den kann ich nicht So ist das richtig richtig. Glaub. Ah, endlich. Mal? Ah, du hast geholfen. Danke. So, Kinder, Kinder, Kinder. Ich habe einen Kill. Der Erich ist schon auf dem Weg. Der Erich ist schon auf dem Weg. Ja, ich Kamikaze ist schon wieder back. Ah, wunderbar. Wunderprächtig ist so etwas. Oh, Wunderprächtig. Ich kann jetzt endlich mal was. Du weißt, wie es geht, Kamikaze. Du weißt, wie es geht. Top 10! Nur so. Etwas. Nein. Nur Optik. Oh, okay. So, ich komme zu euch. Wenn ich es überlebe. Bist du in den anderen Blöcken schon jemand? Man braucht noch einen Level 2 Rucksack. Nein, aber ich glaube, jemand ist schon dort. Ich glaube, noch zwei von der Team sind noch dort. Okay, ich gehe jetzt ganz rauf. Da oben ist niemand. Oh, ist das ein Visier? Ah, es ist ein Visier, unglaublich. Ich brauche einen, Scheiß. Fuck. Oh Mann. Nein, auf die Waffe kann man gar kein Visier tun. Was ist das für ein Scheiß? Thompson. Nein, auf. Was heisst sie? Thompson? Tommy Gun. Oh, Wo wird geschossen? frisch, frisch, frisch. Keine Ahnung. Scheiße, der ist schon gelootet worden. Fuck. Ja, ist da Da ist schon gelootet worden. 55 in der Block. Okay. Da links in der Block. Ja. Wow, ich habe eine ganze Explosion gehört aus Headset. Einer ist hinter mir. Einer ist da oben. Wow, das habe ich hure gut gemacht. Ey, wo ist das fucking Visier? Da oben ist einer, Achtung. Dort ist einer bei dir, Echo. Ja, er hat mich geknockt. Scheiße. Ich komme. Ja, bin weg. Zwei Teams sind da. Zwei. Also einer ist eben unter 45 Ich sehe und da einen. in der Block sind zwei. Keine Ahnung. Ja, scheiße, Alter. Fuck. Wo ist der Wichser? Irgendeiner hat auf mich gesnipert. Aber ich weiß nicht Ja, wo. 145. Jetzt dir gesnipert. Wo ist er, Mann? Wo ist er, Mann? Das Problem ist, ich habe im K98 ohne nichts. Ah, fick! So lästig, Mann. So lästig. Ei, scheiße, bei mir ist einer. Hanen. Ja, Ich scheiße. bin Nein, ich bin schon da. Was ist mit euch los? Was ist mit euch los, Mann? Ah, das war verdammt dämlich gewesen. Wie dämlich ist das gewesen? Was für ein Wichser. Was für ein fucking Wichser. Das Game ist einfach. Da kannst du zielen, wie du willst. Du kannst zielen, wie du willst. Du kannst einfach machen, was du willst. Das Game. Ich versteh's. Der Schmuni von dem 16 hast du nicht gesehen? Dort rein. Oh, am 16. Ah, rechts. Rechts, rechts. Nein, links, hinter dem Tisch. Hinter dem Tisch, da, da. Oh, Baby, Baby. Du bist gut, Echo, du bist gut. Das einzige Schlechte am Echo ist, dass er sein Versprechen vom Hayes nicht gehalten hat. Nein, ich habe schon mit dem Ace geredet. Ah. Hoppala. Unglaublich. Unglaublich. Also, schauen wir da mal schnell. Ah. Lia, Ja. ist okay für die, wenn wir die auswechseln? Es gibt jetzt eh nur noch ein oder zwei Runden. Ja, sicher. Wäre cool. Weil ein anderer hat gerade auch noch gefragt, dann können wir den gerade noch einladen. Oh, Platz 15! Platz 15! Krass, Mann. Krass. Was? Fast Top 10. Ja, was krass. Fast Ja, Top fast. 10. Aber nicht ganz Top 10! Na! Also, dann lade ich den anderen gerade mal in die Party ein. Wo haben wir ihn? Da, invite to party. Invite to party! Invite to party. Alhamdulillah. Was? Inshallah, inshallah, mashallah. So. So, jetzt muss er halt nur noch dazukommen. Jetzt müssen die Jungs halt nur noch dazukommen, wenn man es halt schon mal einladet. Oh, ein neuer? Ein neuer, ja. Ja, sonst komme ich dann wieder. Oh, Ja, easy, oh, ich easy. weiß wer. Ich hab's schon gesehen. Easy jetzt? Der Birki Boy. Der Birki. Er muss nur noch dazukommen. Er muss nur noch dazukommen. Ah, komm, 10 gibt's. Komm, 10 gibt's. Ja, komm, gib ihm. Gib ihm. Oh, Moruk. Muss ihm Moruk, da schreiben. Von Laffel. Wie schreibt man den? Ist sicher wieder am Wurzen. 10 gibt's. Komm schon. Komm. Komm. Scooby-Doo Bam Bam. Skippi Papo. Oh. Birki. Ist die Falafel dabei? Birki. Oder was hast du bestellt, Mann? Hallo, hallo. Birki! Sally! Top 10! Ja, Mann, Alter. Bist du ready? Ausrasten. Der, ich habe wieder mal eine Top 10 nicht. Ja, lade dich ein, Mann. Ich lade dich ein, Mann. Ich lade dich ein. Wer ist denn jetzt so dabei? So. Saubere Bütze. Der Hayes ist einfach der reingekommen. Der Hayes ist einfach reingekommen. So ein Schlawiner. So ein Schlawiner. So ein Schlawiner. Wie wäre ich reingekommen ohne Einladung, Geri? Ja, ins Game kannst du rein ohne Einladung. Nein, kannst nicht. Mal, Ja, kannst. genau. Kannst. Weil der Rex, Ja, kommt, trotzdem der Rex kommt auch immer rein ohne Einladung. Ja, aber in Party, nicht hier. Nein, ins Game, ins Game. So, alle andrücken. Was? Oh, Krass. Moruk, bist fit und gesund. Alles gut, selber. Am Nacken Humagen. Also, Amana Hayuke. haben wir noch keine Juke. So, Jungs, Ja, was jetzt, gibt's? jetzt will ich was Drinnen. sehen vom Birki. Jetzt will ich was sehen vom Birki. Es gibt noch eins. Jetzt kannst du nicht Top 10 beurteilen. Erich gibt's noch eins. Top fucking 10! Nichts anderes, Mann. Nichts anderes. Alter! Gaga. Nur noch in den Busch campen. Pa, pa! Pa, pa! Nein, das ist nicht schlimm. Pa, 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 pa! Aus dem Busch raus, Mann. Buschcampen. Nur noch Kills. Nur noch Kills. Wie alle 12-jährigen Fortnite-Gamer. Am besten den Busch anlegen. Ja, Mann. Ja, voll. Fucking Fortnite. Fucking Fortnite. Ich kann's nicht genug, Oh, der genug Erich sagen. ist ein Pro-Controller, hä? Ey, immer Bro, Mann. Ja. Du weißt, Mann, du weißt. Ich nicht, ich bin oldschool. Amenakapara. Sogar mit Amenakapara. Mit dem Sportverlauf nicht alle. Minke. Du weißt, wenn ich gegen E-Sports, So Erik, gehen wir mal Pochinki. wenn ich gegen E-Sports muss antreten, muss ich einen Top 10 Controller haben. Ja, das muss so sein. Es muss. Gehen wir Pochinki, Erik? Ja, ist gut. Obwohl, es wäre perfekt für Milibase. Nein, wir gehen Milibase. Nein, komm. Nein, Nicht, nein, komm, nicht, Milibase! Milibase! Jedes fucking Game! Jedes fucking Game! Wer nicht in die Milibase geht, hat keine Familie. So, 3, 2, 1. Das geil, Mann. Das geht jetzt. Ich spür's im Urin, ich spür's im Urin, ich spür's im Urin, ich spür's im Urin. Was, der Stein? Nervenwasser brodelt. Ja, weil es sprudelt schon, es dampft schon dort unten, ich sag's euch. Also ich gang wieder gerüst. Ja, Mann. Ich gang wieder gerüst. Und haben wir Kundschaft? Ah, ja, 2, 3. Hure Gerüstbauer, ey. 2, 3. Ja, du musst, Mann. Ist in der Familie, Mann. Ist in der Familie. Gerüstbau, Mann. Ja, Mann. Hast du Ey, Mann, Wo hast du warst Lehrstelle? Nein, Baustelle. Baustelle, ja. Baustelle. Ja, Baustelle. Sa. Oh, mit Flinte, du. Ja. Fixe HG als erstes. So, jetzt Gib mir mal einen Gang. Ey, klau nicht meinen Loot, Mann! Hey, der Birki Boy, das erste Mal dabei und pickt mich schon auf. Komm, Boruk, komm. Komm. Ich geb dir einen Kuss auf deine Stirn. Küss deine Augen. Oh, David. Oh nein. Boah, leck. So, ihr wieder nur Drecksgans. Ich hab nichts, Mann. Nur Drecksgans. Ja, fucking überall Visier, aber kein Gun. Willst du den Rucksack? Shotgun, Ich hab schon. Helm. Okay. Habe. So. Du weißt. Ich weiß noch gar nicht über die Welt. Oh yeah. Hey, nichts! Einfach nichts! Ja, Da Mann. bei mir. Also, Kommt durch. ja, ich bin sehr enttäuscht. Ich bin sehr enttäuscht über das Also Spiel. M4. Und immer dran denken. Da Immer bei dran mir. denken, Da wenn bei ein mir. Gegner Eins kommt. unten dran. Wenn ein Aber Gegner okay, kommt. das hab ich bei mir noch nicht geschaut. Wenn ein Gegner kommt, gerade eine Holzwand bauen. Ja, Mann. Grad Genau. Holzwand und Stege. holst du die Stege, ja, und grad Und aufwärts Rampe. bauen. Grad aufwärts Erich. bauen. Erich, Hä? komm zu mir. Wo bist Es du? gibt den DB. Oh. Oh. Ich komme. Jetzt haben wir zwei DBs. Ich komme. Aber ich brauche noch einen Rucksack. Wenn Warte er noch schon. lebt, bis dann. Oh, Level 2 Rucksack. Händchen. Visier. Oh, hast du Nochmal ein nochmal Visier. DB? Nochmal ein Visier. DB? Hat nochmal ein DB. Da, Drei DP. DBs da. DP1, DP2, DP3. Nein. So, laden wir da mal nach. Was haben wir da schön? Magazin. Besser mit zwei DBs spielen. Das klingt wie eine Krankenstation im Altersheim oder so, DW1. Wo ist unser Kollege? Nicola ist Ricola. Schafft nicht, Mann. Ich kann nicht einmal einen Gang. Scheiße. Ich sage eins. Da bei mir hier vorne, Erich. Wo? Bist denn du? Da. Oh, der Birki hat alles geklaut, Mann. Nein, Mann. Ich kann nur den Jetzt hat nochmal S-Klasse. eine. Am Nacken, Birki! Munition. Ah, und Munition hast du auch genommen. Ich hab's genau gesehen. Boah, der Birki, Alter, der Birki. Boah, Alter. Genug. Alter. Ja, 30 Schüsse Den liegen da teilen noch, wie da ist sie. Brüder. Wo? Den teilen wie Brüder. Wir sind eine Familie, Jungs. Ja? Aber So, 30 Mann. Schüsse bringt er nicht, hä? Für die Familie. Ja, besser als nicht. Warte. Aber ich brauche noch eine geile. Hat jemand noch eine gute Gun? Da, Danke dir. da. Ich kann nichts, Erich, nichts. Ey, warte, da unten musst du schauen. Oh, ich mate. Nein, die Oh, ich mate. Sorry. Oh, einer ist bei mir, einer ist bei mir. Wo bist denn du wieder? Wo? Er geht weg. 220 geht er weg, er ist alleine. Heute geht er zu den anderen. Ja. War das Achter? Ich brauch nur einen Schalldämpfer für SSG. Oh, geil. Doch noch ein Wäffeli gefunden. Zwei, gell? Oh, Scheiße. Hey Mac, bist du bei mir? Weggeschossen, Echo? Ja, ich bin bei dir. Cengiz. Okay. Sind bei mir vor, glaub, sind's Paranoia. 260, glaub. Keine Ahnung. Ah, glaub. Mit Glauben kann ich nichts machen. Hey Jungs, haut ihr jetzt, Hey, bist du ausgerüstet? haut ihr jetzt einfach weg? Ja, ich bin ausgerüstet. Haut ihr einfach ab, unglaublich. Ist nichts zu sagen, einfach abhauen. Einfach abhauen. Da. Einfach abhauen. Jetzt noch Kabelbrand. Hören. Oh, Töff, gut, okay, Töff, eine. Töff. Die sind weggegangen. 320 Ja, wir sind abgehauen. Hey, wie ist mit Zone und so? Sind wir in der Tipptopp, Zone? wir sind Zone ist perfekt. Zone ist Wir perfekt. sind in the zone. Ey, wieso? Ich hab die Medikamente genommen, Mann. Ja, du jetzt hast du noch mal eins. Hast du noch mal eins. Nein, keine Sache. So, komm Birki, das Hey, rocken wir da hinten jetzt. Das wird jetzt mal richtig, richtig Jawohl. asozial gerockt. Ja, Mann. Rocket. Wo, komm da. Rocket League. Rocker. Rucker. Rucker. Ruckensack. Oh, der Stufe 3. Level wow. 3. Ja. Gut, dann Neun gehen wir zwei da Charakter durch. müssen. Nein, ich habe eine Mini. Mit dem Achtfach. Ha, was? Ist gut, Sword kannst und du so, nichts. Was ist da noch? Da ist ein Level 2 Rucksack, ein Level 2 Helm. Shotgun, Level 2 Helm. Alles, Schon fix. alles nicht brauchen. Alles nicht brauchbar. Ich komme mit dir. Kommst du mit mir? Ja. Ewige Liebe. Das wünsche ich dir. Ewige Liebe. Das wünsche ich mir. Ich glaub, Hopp. jetzt stop down. Oh, was ist da? Was ist da? Kompensator. Oh yeah. Du Sauhund. Du Hurengrüsel. Du Hurengrüsel. Oh, da ist nochmal Rucksackstufe Trash. Trash. Trish, Katrosch. Trash. Schenkos. Trash. Trash, diese ich will Oh, haben. der mit dem Töff ist, glaub ich, da in das Funkhäuschen rein da. Okay. Also das ist Funkhäusli welches? da, wo ich bin. Gerade da, wo ich bin. Mit Zahlen reden? Auf 100, 210. 160, 160. Ah, die andere Richtung, okay. Sicher. Echo. Also es ist schon mal ein Töff dort. Echo. Ja. Hast du noch ein Red Dot oder so? Ist deine? No, Nein, aber ist niemand ich bin drin, ist von niemand der drin. Car und ich geb's dir. Okay. Wo bist du? Nein, du kannst mir auch ein Holo geben, was du besser hast, findest. Hey, Ich habe auf dem apropos, Car, aber ich Visier, geb's dir. Erich, hast du noch das Visier? Ob ich das Visier habe? Hey Jungs, Zweifach habe ich. bei mir ist Freeze. Wer braucht das Zweifach? Nein, Der Birki. Brauchst du eins? Ja, gern. Ja, Jo, ich gebe eben das Zweifach. rausgeht, Da. Echo. Ja, ich bin Da. da, ich bin da. Ah, das ist Dann gut. kannst du das noch haben. So. Oh shit. Also, wenn vier kommen, dann kann ich nicht für Leute kommen. Ja, dann bringst du einfach alle vier um. Ja, ganz einfach. Ja, Du musst sie ja nur umbringen, mehr musst du gerne machen. Boah, Ganz wie einfach. gesagt uns da. Du sagst es. Einfach Ja, den Squad killen und gut Jetzt ist. packst du die DP aus und machst schon mal ein bisschen. Und schon sind alle erledigt, Mann. Schon sind alle erledigt. Hey, immer noch 73 Leben. 7, ja, Ich wär immer noch 73 Leben. für C4 Sprengstoff. Nein, ich wär da drinnen immer noch für Claymores, aber es wäre hure dreckig. Ja, Mann. Aber es wäre Ja, übelst nice. Ja. Wer braucht Oder den Ninja- Rucksack-Staffel? Ninja-Stern. Level 3. Level 3 da, Level 3. Ja, dann musst du Rucksack Level Overwatch gamen, Maggie. Over. What? Oh, Overwatch. Genau. Over, bitch. Over bitch? Over, Yes, man. over, bitch. Overrated. Alter, Oh, bei, Birki, du könntest aber Erich noch Unterricht geben für Fortnite. Theoretisch. Dann kann er auch heimlich trainieren. Fortnite hat ja jetzt ein neues Update drauf. Will ich gar nicht hören. Alter, Ja, voll. weißt du, so eine Pickaxe macht es ab und zu schon einfach noch, weißt du? Kannst du jetzt am Kasten die Waffen rauslassen? Fortnite hat alle 5 Sekunden ein Update. Ja, jetzt kommt nochmal ein neues Update raus, wo du Komm, Jetpack irgendwann kannst Ja, eben, irgendwann kannst du bei Ja. Fortnite Kaugummi essen. Es wird wie GTA 5 Fortnite, oder? Kannst du alles machen. Irgendwann kannst du bei Fortnite irgendwie so ein Loot holen, dass bei dir bei der Xbox oder PS so ein Plastikkügel rauskommt mit so Inhalt. Ja, das ist ja so. Ich Oh, bist du wieder da? hab ein Holo, braucht Ah, jemand ja, ein Holo? ja. Hey, wo sind ihr eigentlich alle und so? Sind ihr alle so wie Ameisen am umeinander rennen? Ja, Mann, du weißt. Das ist uns nicht. Das ist Top 10 Gaming, ist das. Das ist Top 10 Gaming. Yes, Jeder für sich ein bisschen. Nein, was? Team, Teammate. Dort hat's einen Jeep, ich gehe zu dem Jeep. Dann Ich laufe jetzt ein in bisschen, der Halle. ich laufe jetzt da mal durch, dann laufe ich mal da durch. Ich könnte ein bisschen Blut machen. Blut. If a man loves a woman. Ja. So voll aus dem Gurgeli gesungen, ey. Schön. Mit Das ist echt Der hat traumhaft sicher gewesen. gut. Wir werden immer besser. Wir werden einfach immer besser. Oh, Scheiße. Nein! Der Stream ist jetzt gerade abgekackt auf Mixer. Ich Wirklich? Gar nicht mehr. Geh nicht mehr. Ja, und teilweise Steht still. auf Twitch habe ich Warte, gemeint. ich geh mal raus und Ist wieder einfach rein, ein aber Lagger. Wichtig ist nur, dass es ist auf gerade YouTube still alles gestanden. funktioniert. Ja, nein, also ich weiß, dass bei einer Szene, die ich einmal drin habe, dass dort gerne nicht funktioniert, dass dort hure ruckelt. M16 oder AK? M16 oder AK? M16. Sicher nicht. AKM. Ja, aber wenn der ich mich nicht die Munition klaut. Was? Wer hat Munition geklaut? Niemand. Ich habe sicher keine Munition geklaut. Ich wäre noch froh. Hat einer noch ein bisschen 7 Munition? So 30 Schüsse oder so? Könnt ihr schon etwas geben? Also, warte, wer braucht 556er? Braucht jemand 556er? Also, wenn, 20 aber wenn Schüsse ich wäre ich froh. M16. Nein, der kommt mir gar nicht. Ja, was? Ich gebe dir schon ja genug. 556er. Also, da, ich leg 556er aus. Wo? Wer ist wer? Da. Warte, ich geb dir 556er sind bei mir. Da. Wo? Da, bei mir. Wo Das gierig. Was ist denn das? Ein SKS? Wo sind Oh, sie? AKM wäre auch noch etwas, hä? Hm. So, oh, wir müssen weiter. Wir müssen weiter. Nein. Wieder eine Jeep da. Ah, gehen wir. Oh, jetzt können wir die Brücke noch zumachen wieder. Ja, okay, perfekt, machen wir. Der Das ist immer Birki. so eine tolle Idee. Ja, sicher ist das, das ist immer eine tolle Idee. Hey, wenn der Birki dabei ist, sowieso. Jetzt will ich was sehen vom Birki. Dun, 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 Die Schüsse brauchen wir alle noch. dun, dun. Ja, Mann, jeder Schuss ist ein Kill. Einer knockt. Das hat jetzt geil ausgesehen. Einer knockt. Was habe ich da eigentlich für ganz? Was habe ich da eigentlich? Habe ich alles richtig eingestellt? Ja. Eine mitnehmen, eine mitnehmen. Gehen Ich bin allein. ausgerüstet, ich bin ausgerüstet, ich bin ausgerüstet. Ja, das passt schon, das passt schon. Dun. Eine den Töpf mitnehmen. Eingang, Eingang. Gehen wir brückeln. Yeehaw! So, die Brücke gehört uns, Mann. Hey, wenn jemand auf der Brücke ist, gehe ich rein, Mann. Das ist so geil. So, Mann. Und wie, Mann? Geht zumachen, die Brücke. Geht zumachen da. Schön zumachen. Machen den Scheiß zu. Jawohl, genau so. Perfekt. Da ist niemand auf der... Ja, easy. Ist niemand auf der Insel. Nicht so, Echo. Nicht so. Ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ich glaube, da kommt einfach keine Sau. Glaube ich eben auch. Ja, aber jetzt machen wir das Lagerfeuerli. Oh, haben wir Marshmallow? So, Siehst jetzt du da mich? tipptopp, Siehst du mich, tipptopp. Brusch? Aha. Aha. Jawohl, ich sehe sie. Habe ich sie getroffen? Wo? Ja. Muss ich mich schnell Wo? operieren lassen. Wo? Musst du Silikon wieder eingiessen? Warte, jetzt mach ich besser. Warte, für dich, Erik. Für dich, Oh, Erik. Jungs, es kommen. Es kommen zwei. Also, Wo? ein Auto, sorry. Wo? Sie sind hinter das Dings gefahren. Sie haben unsere. Kommen sie bis Süden, bis Süden, bis Süden, bis Süden, bis Süden, kommen sie. Ah, scheiße, was habe ich gemacht? Oh, sie sind ausgestiegen, sie sind ausgestiegen. Jawohl, so geht das, so geht das. Oh, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Sind alle schon weg? Nein, sie sind alle hinter dem Nein, Ding. sind eben drei. Ich habe keine Visierung zum Schauen, Jungs. Sie sind am Sie dümmsten nicht Spot. oben. Wahrscheinlich kumpen sie ins Wasser, weil sie so lepp sind. Es kommen noch Noch ein mehr, es kommen anderes noch Auto mehr. kommt. Ja. Ich bin am Schauen, ich bin schön am Schauen. Fuck! Achtung, geh weg, geh weg, geh weg! So, BAM! Super! Perfekt! Ihr Bitchgas. Achtung! Hey, hinten, Vorne. Es geht weiter, es geht weiter, es geht weiter. Ja, easy, easy, easy. Kills, drei Kills. Oh, Echo! Nein! Oh, Komm zu uns, komm zu uns. Komm zu mir rüber. Nein, die schiessen dich. Ich seh ihn, ich seh ihn. Wenn jemand mich. Er ist gerade hinter Ding. Ah, nein. Warte, ich gang zum Echo, ich gang zum Echo. Bleib schon. Okay, Wo schießt alles er easy, genau? alles Ah, easy. jetzt sehe Er ich ist genau. Oh Scheiße, er schießt auf mich, er schießt auf ja, mich. Ich sehe ihn ganz genau. Er schießt auf mich. Ah, gut. Thank you. Ich heile mich schnell. Echo, hast du etwas zum Heilen? Ja. Fuck. Ich seh grad. Oh, Ja, komm, warte schnell. Am Boden. Wer? Ja, ich komm. Wer Da. hat so gut getroffen? Sie haben unten durchgeschossen. Der ist oben dran, der ist oben dran. Okay, komm. Ich bin schon am Heilen, bin schon am Heilen. Sehr gut. Achtung, er schießt unter dem Truck durch, gell? Musst aufpassen, Birki. Ja. Muss da hinter Er der Uhr. rasiert seine Beine. Einer knockt. Oh, perfekt. Einer Ja, knockt. du bist auch. Hat die keine Granate oder irgendetwas? Ah, der Wo schießt du denn? Jungs, wir müssen gut pushen jetzt. Alter, muss so mal. Hinter der Kiste. Eine Granate kannst du nicht so weit schiessen, das ist das Problem. Aber das ist schon gut, die müssen kommen, nicht wir. Ah, ich sehe einen, ich sehe einen. Jawohl, links, links, schießt links raus. Fuck, von da gesehen genau nicht. Ich sehe gar nicht, Mann. Ich habe nur noch 24 Schüsse, Mann. Das ist übel. So, der, der jetzt links raus schaut, den nehme ich, den nehme ich. Missgeburt, Alter, der Hurensohn. Hinter dem Auto, hinter dem Auto. Ich sehe gerade sein Köpfchen. Hinter dem Gel, oder was? Ja, Ja. Was? Alter, verreck mal, Mann! Was ist der? Der hit die etwa schon zum 200. Boah, Mal. Das ist so Gift. Achtung. Unter dem Auto. Der hat mich schön verwünscht, der hat mich schön verwünscht. Jungs, das ist durch. Ab, Mann. Nur dranbleiben, nur dranbleiben, nur dranbleiben. Geh mal ein bisschen hinter. Fast kein Mund mehr, Auf Mann. der Seite. Okay, sie kommen. Sie pushen. Einer ist vorne. Einer ist down. Gut, ey, die haben wir jetzt, die Siechen, Mann. Wo ist er? Jawohl, einer ist weg. Perfekt, perfekt. Aber nicht alle, nicht alle. Nein, hätte noch. Ah, zwei, Nein. zwei oder einer hätt's noch. Es hat noch einen. Aber mit dem Pushen, der tut's jetzt reviven, das Sieg. Nein, einer ist ganz weg. Einer ist ganz. Geben wir Deckung, Zone, geben wir Jungs, Deckung. ins Auto und in die Zone. Ah, okay. Ja, Nein, Erich, komm retour, komm retour. ja. Ey, da liegt die Kiste, Mann. Ja, ich schaue da an. Ey, Jungs, Zone. Gestorben. Gestorben. Kommt. Los. Einsteigen. Einsteigen. Nein, gar nicht. Es ist dort, wo du bist. Nein, ich bin ausgestiegen. Scheiße. Warte, komm, ich bin hinter dir. Achtung, Gut. los. Easy, Mann. Bam, Mann. Top 10 Gaming. Ganz geil. Top 10! Ja! Welcher Platz? Wir sind noch nicht fertig. Noch nicht, noch nie. Wir sind noch nie. Platz 0. Jawohl, schön. Da ist schon gelootet worden. Jetzt zuerst wieder sammeln. Wieder sammeln. Ey, Jungs, ich bin out of ammo, Mann, aber richtig. Was brauchst du? Was brauchst du? Was brauchst du? Erich, brauchst du? Oh, ich brauche für 9 mm und 5, 5, Danke. 6. 9, also warte mal schnell. Ich schau grad schnell, was Also ich 9 habe. habe ich gefunden. Fünfer, da. Komm zu mir, Fünfer. Bleib da. Da, 97 Schüsse. Leck, Mann, das ist geil. Braucht jemand ein Vierervisier? Ja, kein Schiss. Braucht jemand ein Vierervisier? Nein, habe ich gerade bekommen. Habe ich gerade Ah, das bekommen. würde ich nicht nein sagen, ja. Du, Birki? Okay, da. Leg das grad, Ja, warte schnell, irgendwie. leg das da her. Okay. Da. Wir laufen, glaubt der Rest. Ja, gehen wir. Und jetzt wird's. Haben ihr noch einen Level 2 Helm gesehen irgendwo? Nein, ja, Nein, ich habe vorher einen frischen gelootet. Ja, schon gut. Easy. Easy. Ah, so macht man Produktion nicht anders. So macht man Produktion. Ja. Do you know, baby? Ey, das ist jetzt recht gut Heavy gelungen gewesen. gewesen. Ey, ganz am Anfang die Granaten, die ich an die Autos angekriegt habe. Gerade drei weg. Bei mir hat das Auto einfach nur noch rumgepackt dort. Geradeaus, Jungs, geradeaus. Ich komme Zahl, geradeaus. Zahl. Auf 10. Da links ist auch einer. Da links segelt auch einer. Schweine. Hab einen. Gut, Sehr schön. Geradeaus, ich komme geradeaus. Erich, Da, ja, ich sehe. Wo schiessen wir, Alter? Ich seh kein Schwein. jawohl. Ist er weg? Ja, perfekt. Auto von links. Level 2 Ah, M, nein. wenn du willst. Ja, den nehme ich gern. Hat er noch Splittergranaten? Jungs, ich glaube, der Karre. Jungs, ist Auto. nein. Darf ich mal Nein, das voll Karre weg. nehmen? Ja, sicher. Ich nehme sie nicht. Ich nehme sie nicht. Nein, jetzt gar nicht schnell. Ich bin nur spitz auf Dings. Splittergranaten. Hat er noch irgendwie ein Medikit und so Shit, ne? Bandage hat er, glaube ich, noch. Okay, das ist auch gut. Medikit kann er noch zwei geben. Ich hab Okay, aber fünf. ich bin ausgerüstet. Boah, ist das wieder geil gewesen. Ja, aber so Ja, geht Mann. das. Nur Ich muss so. mich schnell eilen. Ja, easy. Ich muss mich schnell eilen. Jungs, wir haben noch gar keinen Stress mit Sony. Einmal, jetzt kommt sie. Ja, doch, jetzt kommt sie. Ich muss Gas geben. Ich bleib grad da beim Stein, warte ich. Der ist noch in der Zone da. Schaut hinter der Zone. Ah, so muss das, Jungs. So, Sehr schön. So. Nehmen wir da noch Muni, sehr schön. Das freut mich doch. Da, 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 da. Gehen wir auf linke Seite. Shit. Sanktionische Band. Ja, laufen wir da im Norden rauf. An der Seite vom Erich? Gleis. Dort, ich Ja. glaube, 15. Erich, andere Kreml. Seite. Raus. Sorry, was? Oh, Jungs! Ah nein, da Auf ist 340 Norden. 340. Ja, Da ist 340 Norden. Ich komme, ich komme, ich komme. Oh mein Gott! Geh weg, geh weg, geh weg! Wo? Ich komme zu euch, Jungs, ich komme, ich komme. Es hat noch einen anderen. RPB, ich kommt. RTW Erich. Nein, wir brauchen Gestorben. Feine Waffen, feine Waffen. Die Hast andere du ist beide gestorben, gehabt? Jungs. Oh, Ja. ganz stark Echo. Jetzt haben wir wieder zwei Kills. Jungs, ich hätte auch mal einen töten. Ja, Schon gut, Birki. Ist schon gut, wir machen das für dich. Ist schon gut. So, laufen wir Zone, ha? Pushen, pushen. Jetzt wird's Ich glaube ernst. 330 haben wir jemanden. Vielleicht. Wie viel? 330. Da vorne sind Nein. Schüsse irgendwo im Norden. Vielleicht, weiß ich nicht. Ja, ich sehe gleich. Nein, Ist immer beim Stein Ist ein da. Busch. Ist ein Busch. Ich höre Schüsse von 95. Ich glaube in der Haus. Ich Ja, glaube, in da der vorne Haus, bei dort 20 muss einer sein, weil der Chip ist dort reingefahren. Ich glaube, Ja, oben auf dem Balkon, Warte, ich auf dem schau mal. Balkon, auf dem Balkon auf 20. Ja, ich schaue. Achtung, Cengiz nicht Ist jetzt wieder rein. Bewegen, Cengiz. Schaut jetzt aus dem Fenster, ist wieder rein. Oben ist auch noch einer auf Hey, 30. hey, oben beim Military Gebäude. Auf der Hügel. Hügel oben. Jawohl, sauber. Ich hab gerade auch zweimal gekittet, Mann. Bleib mal da. Jungs, noch ein bisschen rechts schauen, wir stehen rechts. Ist immer noch ein drin im Haus dort? Hey, dort ist schon das Drei Auto sind dort verbockt, auf rechts. Sind drei dort rein, Erich. Ja. Oh, Mann, noch ich zwei, bin noch jetzt zwei gerade links. auf Sea of Thieves spielen und da hat einer so richtig fies gesagt, ich hätte den Fenster eingesperrt, obwohl ich nur Noch einer knockt, Jungs. Einer Jungs, auf 100. gefahren bin. Erich auf Ja. 85 musst du schauen, der kann aus dem Fenster schiessen. 85, Google okay. Musst du schauen. Ja. Ah, dort 200, 200. Oh! Bam, hab ich grad geknockt, die Bitch. Schiessen, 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 schiessen. Einer ist im Crouch, einer ist down. Schiessen ihn Bei weg. uns hinterher, bei uns hinterher. 30, 30, einer hat geschossen. Segelt nochmal einer her. Geht noch mehr an? Ja. Mehr an? Ah, die haben wahrscheinlich geheilt jetzt. Jungs, ich decke unseren Arsch, Mann. Ich muss noch umtauschen. Noch einer knockt unter. Da kommt wieder ein, ein läuft wieder rauf. Jungs, Jungs! Bei 20, Hä? 20, 20. Er ist im Auto. Fuck, er ist hinter der Hügel, der Wichser. Achtung, das Auto fährt weg dort. Jawohl, jawohl! Jawohl, perfekt. So läuft das, so läuft das. Sagst du auch, das mit der VSS. Ja, Mann. Einer ist noch bei 100 hinter dem Hügel, wo man gerade nicht sieht. Ja. Und einer ist noch bei 20 in der Hütte. Jungs, wir müssen rennen, gell? Oh shit, Zone, Jungs. Ja, wir müssen zu der Militärhütte. Komm, wir laufen. Einer ist schon da noch vorne in der Wiese irgendwo, gell? Aufpassen. Hey Jungs, die liegen Links sicher noch auch, alle rum. links auch, Jungs, links auch. Jetzt jemand. Soll uns nicht mit dem führen. Oh, Jungs. Geht links am Kugelhopf durch, wegen der Feister. Wegen der Feister. Oh, ich werd beschossen, ich werd beschossen. Hey, ich hab dir die Gesicht genommen, Mann. Wieso bist du nicht... Jungs, ruhig, ruhig. Chill. Unten aus dem Fenster, unten unter dem Fenster, unter dem Fenster. Sehen, ja. Nein, willst du mich ziehen? Hittet. Ah, fuck, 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 ich werd gekittet, Jungs, Achtung. hinter mir! Ich probiere euch zu heilen. Ich gebe dir Deckung. Nein, Alter. Ich muss mich schnell heilen. Ah, ihr sind beide down, fuck. Ja, ich kann ihn wollen heilen, Alter. Warte, ich schau, dass ich euch näher kann. Geile Game gewesen, Mann. Crouchen, crouchen. Nein, ja. Schon gut, bleib. Ah, fuck. Bo, wo bist du? Bo, was machst du? Ich komme. Ah, wo ist denn da noch einer? Irgendwo muss da noch einer sein. Irgendwo muss da noch einer sein. Ja, die liegen die Sau hinten. Ja. Ich will schauen, was Sinn macht. Hey, aber ganz klar. Top fucking 10! Bah! Bah! Top 10 Backhands verteilt. Top 10 Backhands verteilt. Ah! Geht weiter so, Mann. Geil, Mann. Und mein Controller ist einfach verschwitzt von oben bis unten. Und bei mir ist irgendwie das Herz schon seit 10 Minuten, aber nicht mehr am Schlagen. Ja. Ah. So. Ja, aber so ist schlimm. So. Hey, wieso bin ich jetzt allein? Ja, weil du nicht mehr in der Lobby bist aus irgendeinem Grund. Ich lade dich, weißt du? Ich lade dich. Wenn ich mal könnte. Wie geht denn das? Wieso? PUBG. Ich kann niemanden mehr einladen, wieso? Ah, ich muss schnell raus, ich lade euch ein. So gamet man. Nur so gamet man, Jungs und Mädels. Nur so gamet man. Das Zeug. Der THC. Wer ladet? Ich lade ein. Jo. Nur so. Richtig. Ba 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 ba. Hey Jungs. Das gibt's Für nicht. den guten Mann. Das gibt's nicht. Das gibt's Ja, nicht. schnell. Wer fehlt noch? Der Bo fehlt noch. Bin ich nicht eingegeben? Schick Nein. mal eine Einladung. Ach, Himmel, Sterne! So, da. Sterne, Fünfi. Sterne, Fünfi. Einladung geschickt. Hä? Ah. Ja, jetzt habe ich gerade zwei bekommen, komischerweise. Erik und Echo. Ich habe nicht eine bekommen. Hey, ich habe die ganze Gruppe eingeladen. Der Echo, der ladet einfach mal random ein. Ai, Echo. Das ist eben Familie. Ja, das ist Familie. Das ist, Bruder! Das Bruder! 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 Zum Teil Ah, jetzt der Echo ohne Jacke. Ja. Ramon, ich habe kein Migros-Eistee mehr. Sorry für den Sport. Ich habe kein Migros-Eistee mehr. Da. Vielleicht wird er stärker. Jawohl, Ramon. Erich for President, ich sag's euch. Erich for President. Marc, du solltest. Bei dir fehlt noch das R bei Crazy. Nein. Kasi. Kasi, Baby. Katzi, Baby. Katzi, Baby. Liegt der Einschämen von der anderen. Was, Ramon? Schlechte Leistung gegen Misse und schlechte Leistung gegen Gamer. Also komm jetzt. Ein bisschen Nachsicht mit dem Top 10 Erich. So, die Runde müssen wir es wieder reissen. Einfach wieder schön die Brücke blockieren und dann wieder schön. Top 10 rein! Top 10! Nur so. Yes. Ah, perfekt. Perfekt. So Jungs, das ist das letzte Game. Nur zur Info. Nein. Mal, das letzte Game. Der Papa Erich braucht seinen Altersheimschlaf. Okay. 3, 2, 1. Easy! Erich, wenn ich jetzt Altersheimschlaf gehe? Ja. Ja. Der ist jetzt übel. Wieso ist er übel? Du weißt ja nicht, wie alt ich bin. Sicher etwa 35. Oh je, oh je, oh je, oh je. 22. Ah, Kinder, ich könnte euer Papa sein, Mann. Du bist sicher 60. Ich merke, das zählt schon. Das zählt schon. 38. Ach, ich lasse euch da mal ein bisschen schön raten, ihr sind ja weit daneben. 40, 41, 42, 43, 44. Ich Das ist sag einfach das Tote. 37. Wow, holy shit! Da hat jemand Molo geworfen. 26. Nein, Alter. er ist sicher 12. Sehe ich so aus, als wäre ich Kind, oder was? Ja, ganz genau. Kinder haben auch Bart, ey. Ich glaub schon. Also, auf jeden Fall habe ich noch keine Waffe, nur eine Machete. Ich habe auch gerade nur eine UMP. Oh, der Bo ist schon wieder down. Nein! Im letzten Game vermasselt das wieder der Bo. Und Ich habe nur einen Dampf. Ja, Armbrust gegen S12K ist ein bisschen her. Du musst noch das Beste daraus machen. Du musst noch das Beste daraus machen. Birgi, ist gut bei dir? Muss ich kommen? Ja, ich gehe jetzt rushen, wenn es mir scheißegal. Ja, erst der Bo ist tot. Ah, fuck, man. Jetzt Ich glaube bei dir deine Echo. Also, wo sind's? Wo sind's? Oh, da höre ich schon etwas Scheiße. Aussen beim Block sind's. Ja, genau dort. Ja, genau dort. Hure Schrotflinte John. Warte, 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 warte. Ich komme jetzt, ich komme jetzt. Warte, Erik, warte, Erik, gehen wir zusammen. DB und. Ich komme jetzt. Jetzt. Oh, mit der Machete. Schau noch, schau noch, schau noch. Sind die? Schau noch. Ha! Bam! Bam, du Bitch! Bam, komm da her! Komm da her, du! Er sieht mich nicht, er sieht mich nicht! Er sieht mich nicht! Einer ist gestorben. Hey! Bam! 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 Komm da her! Bam! Nein! Wichser, Mann! Was für ein Wichser, Mann! Was für ein Wichser! Es haben nur noch Millimeter gefehlt! Fucking Millimeter haben gefehlt zum den vernichten, Mann! Was für ein Shit! Ah, Mann! Halb Stunde nachgesäckelt. Eine halbe Stunde nachgesäckelt bin ich dem Penner. Ah. Clip it, man. Herrlich. Clip it, Wie der man. Cap. Wie der. Fuck! Oh, nice. Sehr schön. Ist nochmal einer, ist nochmal einer, gell? Ja, Ja, das das ich zählt 2 nicht. Stunden Das lang zählt nicht nicht. gesehen. Ja. Wenn ich ein bisschen früher gewesen wäre, hätte ich ihn fertig machen. Er ist durch vier Leute. Ja, ich weiß. Ich will auch mitten in die Gruppe rein. Vier Leute getötet. Ey, nein. Du siehst mal mit der Machete, weißt du? Er hat nicht eine Machete, er ist die Machete. Ah. Erich, die Erich, Machete. Erich, Erich, die Machete. Hashtag, man. Glatt Da, dort. Oh, schön. Heiliger Zack, der Echo Holz, hä? Der Echo Holz wieder, hey. Heil Mir zeigt Ah. Komm, Echo, gib ihm! Was machst du? Wenn die Leute anschauen. Ah. Weißt du, da, 700 Tote. Jetzt kannst du einfach alles looten, Mann. Alles looten. Ja, weißt du, er ist so der letzte Glückspilz, der noch alles kommt aufsagen. Alle sind gestorben, nur er kommt so aus dem Busch raus, wie so eine Kakerlake. Nein, komm, ich kann nicht einmal etwas zu machen. Erich, heil dich. Was? Echo, nein. Da rein hat's ein Sunnyback. Ah, Ist nichts zum Heilen, oder was? Nein, Da. nein, jetzt. Jetzt Bandages. Oh ja, der Erich ist alt geworden. Ja, du. Eigentlich müsstest du schon am 8 Uhr im Bett sein, weißt Way. Ja, aber du? Ist Nachtruhe im Altersheim. in dem Fall die Aufsicht nicht so, nimmt den Job nicht so Nein, ernst. du musst denen noch ein bisschen Drogen. Du musst denen noch ein bisschen Drogen geben, Mann. Dann sind sie easy. Ich als alter Hanfveteran habe da meine Quellen. Ja, Hanf, also du meinst so Hanfgarn für Rohrabdichten, oder? Nein, gestrickte Hanfpullover. Ah, ja, die finde ich auch gut. Eben. Ja. Ah, Habe ich noch gern, wenn es am Rücken kratzt. Nein, wenn sie den Nippel kratzt. Wie es so wund ist. Ja. So, komm Echo, gang rein, hoi. Such die Leute. Rein! Wenn du schnell machst, gibt's noch eine Runde. Wenn du schnell machst, gibt's noch eine Runde. Bring die um! Komm schon. Bring die um. Du hast eine Splittergranate. 10, Ja, Mann. 9, Nein, 8, das ist jetzt nicht wirklich. 7. Ja. Sind die Einzigen, die das versaut. Oh, jetzt, ja, die versauten sicher. Ah! Nice, Mann. Hätte fast noch einen Kopfnuss gegeben. Wie viele Kills? 5. Du hast einfach so, wie sagt man, Reste ficken. Sagt man das. Ja. Hast du genommen. So, Jungs, alle andrücken. Einfach Letzte Runde, Jungs. Letzte Runde, Jungs. Alle im Chat, alle im Einen Moment. Ja, Chat. Alle, die zuschauen. Danke vielmals. Finalrunde. Finalrunde. Baba! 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 Ba! So. Pa! Jetzt all in, hey. Los, drücken, Vollgas. Jetzt geht School Millibase. Bra! Der Dominic Christen sagt schon. Bra! Top 10! Bra! Top 10, Mann! Ah! Ja, Mann. Fuck, ich brauche Eistee, Mann. Ich brauche Eistee. Ich brauche Eistee. Welcher ist Hast du noch nicht gerade wenig angeschlossen? Nein, eben nicht. Das sollte ich mal noch einführen. Ja. Tod durch Eistee-Vergiftung. Schöner Tod. Es gibt keinen Tod durch Eistee-Vergiftung. Du kannst höchstens in ein höheres Level an Leben aufsteigen. Es ist wie so in der Matrix quasi, weißt du, so du. Oder? Ja, ich habe Matrix noch nie geschaut. Was? Was? Wow! Was sagst du, ey? So, Ey. Bitte. Nein, ich habe nie Sag das fertig nicht. geschaut. Ich finde das Ich so habe den ein DVD bei dir gesehen. Penis im Penis. Ja. Ich hab den DVD bei dir gesehen. Der Birki Boy spielt mit dem Toy. So, wie Concentration, Jungs! Jawohl. Die Runde geht's Mili. Top 10! Jawohl, das gibt schön Mili, das ist schön Mili. Ah, perfekt, der Erich geht wieder auf sein Gerüst. Der Erich geht wieder seine Gerüstbauerkarriere noch. Komm, ich komm mit dir, Erich. Okay, aber du musst mir einfach alles laut schauen. Easy. 3, Ich schau 2, dich. 1. Top 10! Ah, haben wir schon Kundschaft? Oh, ich sehe schon 2, 3 Kunden. 2, 3 Kunden, die ein paar Kugeln kaufen Wenn wir wollen. die schnell bedienen. Wenn wir die schnell bedienen. Ja, die wollen ein paar Kugeln kaufen, das sehe ich jetzt schon. Klasse Kugeln. Zwei Flapper. Amanakuim. Pam, da Chipschanum. Amanakuim! Ah, Mann. ah. Amana. Aman, aman. Einer geht schon auf Gerüst, gell? Aman, aman. Eingang aufs Gerüst, Eingang aufs Gerüst. Aman, aman. Ah nein, der geht's nicht auf. Ah ja, der geht schon auf Gerüst. Mal, der geht schon aufs Der Gerüst. Nein, jetzt kommt schon wieder so ein Laut durch. Da kommt er, da kommt er. Nein, Er hat Angst, er hat Angst, er hat Angst. Er ist gegangen. Er hat Schiss. Jawohl. Willst du boxen, hä? Ja, Ba, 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 ba! Street Fighter, komm! Ba, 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 ba! Ja! Ba! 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 Jetzt weg ist er! Bitchki, Mann! Eiskalt! Kill ihn. Niemand kommt gegen meine Street Fighter Skills an. Niemand! Da ist einfach einer auf dem Gerüst ausrastet. Nur so. Ich hab grad Super Saiyajin Level 7 erreicht. Ja. Ultraviolette Haare. Hey, ich habe den Ultra-Instinkt habe ich erreicht. Mincha. Ha, bist du auch schon dort? Ja, es geht ja nicht Der mehr ist weiter. in 16. Ist ja fertig nachher. Ja, Mann. 16 Deutsch. Aber sie wollen ja, das bringt Ja, sie werden Film rausbringen und die Sendung sollte dann weitergehen. Yes, sir. Irgendeiner lust. Lemur, mach dein Mikrofon bitte zu. Ja, mir jetzt gehabt! Fucking Bitch! Nein, Mann. Nein! Ich bin auf dem Christ, ich bin auf dem Christ. Wo bist Auf dem Christ. du? Ja, Okay. genau. Nein, also man kann mich holen, wenn jemand will. Komm, Maggie, pushen wir. Oh, der Ja, Ding, oder- der Echo ist auch down. Ah. Ich habe ihm auf den Kopf Sind's dann geschossen die und er ist Scheiben? nicht gestorben. 130. Ah, genau, schiessen auf mich. Aber auch beim Christ, oder? Nein, ja, unten Nein, dran. nein, ja, unten dran. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Ich bin tot. Oh. Nein. Nein, oder? Ich ist dir vorher. Ja. Wie ich's gewusst habe. Komm schon! Birki, gib Gas! Birke Boy, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Was soll jetzt nicht vor, Mann? Oh weh, oh weh, oh weh, oh weh, oh weh, oh weh, oh weh. Ah, das ist's gsi. Das ist's gsi. Nein, nicht im Ernst, oder? Komm, Erik, machen wir noch einen. Das ist nichts gewesen, das ist nur Training gewesen. Das ist im Tod, ausser der Bo. Der Bo schafft es echt noch. Oh nein, das wird glaub nicht mehr. Das wird glaub nicht mehr. Das wird nicht mehr, das wird nicht mehr. Ja, Mann. Nein, nein. Every nein, nein. man loves a woman. Ah, stoppt's, wenn du einen heilst. Ah, das ist aber noch geil. Ich meine, es geht weiter. Ja, hallo. Ah, Das ist perfekt. nicht Fortnite. Ah, geil. Eben. Geil. Aber jetzt sollte ich noch Medipack oder so haben. Hat jemand einen? Ich habe einen Skarel, wenn ihr wollt, gell? Und West gar Level nicht. 3, eine. West Level 3, eine. Perfekt, danke dir. Das Skarel. Oh, Herrgott, zack, was ist denn da für ein Scheiß? Wo, Mann? Die andere Fucking Bitch, Mann! Das ist es! Andere Treppe. Das! Wo? Ja, lauf über. Wo, Mann? Wo, das stimmt schon, hat echt. Ja, du bist ja völlig. Ah, das ist passiv. Komm, geh weg. Tut's nicht umeinander, Alter, Mann. Jetzt lauf ich da rüber. Nimm den Nate. Ja. Hat er von dort geschossen, oder was? Oh, die ist ganz runter. Oh, die ist schon nicht gewesen, du. Oh, da wird von überall geschossen, von überall geschossen, Jungs. Ah, Was ist los? Hey, das sind ja 7000 Tote da unten. Siehst du, überall wo ich durchlaufe, sterben die Menschen. Einfach so. Ja, ich muss sie nur anschauen. Das ist eben der Ultra-Instinkt, Mann. Jetzt muss ich ein Medikit suchen, Mann. Ah, Rechts, glaube ich, ist ein, oder nicht? Ja, voll. Einer ist da rein, gell? Ja, ich sehe ihn. dort, jawohl. Oh, wow, ist das ein Double-Schuss heute, oder was? Keine Ahnung, Dauer. Nein, der ist gestorben, der ist alleine gewesen. Ah, der ich hab mir geschaut. Glaub. Das ist Schrotflinte. Ja, beim Marc bin ich im Schauen, ja. Hey, Mark. Beim Marky, beim Marky Mark. Marky Hat er Mark. nun oder so? Moon. Wie welche Knarre? 5, 5. 5, 5, 5. Mathe, 10. Nein. Every man loves a woman. Fuck, Muni, Mann. Ja, ist wieder klar, die Zone ist irgendwo am Fudi oben. Am Birkitoy. So, wo ist sie denn? Oh Ja, weh, oh weh. Die Sonne ist verdammt weit weg. Ist hure bitter. Das geht ihm also gar Ja. nicht. Wir brauchen dem das Auto. Ja. Sonst kommen wir es gar nicht mehr vom Fleck. Jungs, also ich bin dafür, dass ihr einfach eine Machete nehmt und so in die Top 10 kommt. Bauen. Ey, das wäre aber mal eine riesige Challenge, Mann. Nur mit Machete in Top 10 zu kommen. Weißt du, Ja, wie geil? weiss, Dort musst du campen. Ja, das geht schon. Musst eben noch der Zone nachcampen. Nein, Einfach mal im Busch. easy. Im Busch, Busch. Busch, Busch, Busch. Erich die Machete. Du bist der Rich. Neue Film. Neue Film, Erich die Machete. Eric der Machete, Mann. Mit Neue Dwayne Rock Netflix. Johnson. Netflix-Serie, Mann. Mit Donald Trump auch mit. Ja sicher, Mann. Machen wir rein. Und dem Putin. Eben. Ja, Mann. Hulk Und dann Hogan. natürlich noch mit Nein. Und dann auch Berlusconi tut ein bisschen Frauen bestellen, weißt Ja, und was, König Zlatan ist auch dabei. der Putin ist so der Bösewicht und er ist so der Jean-Claude Van Damme. du? Eben. So, Jengis, jetzt gehen wir zuerst noch geschwind McDonalds. Oh, Drive-In. bist Drive-In. Ich hol mir 200 Chicken Nuggets. Boah, geil, Mann. Und bitte Sweet Sour Sauce. Ja, Mann. Boah, ja. Ah, ja. Ich bin grad vorher gewesen. Ja, Wie? wieso hast du mich nicht eingeladen? Ja, du Hey, wohnst ja ich kann auch Zeitpunkt, wieder kommen. Zeitpunkt, Mann. Ich gehe für morgen. Dort ist, muss ich den ganzen Morgen, immer schön im McDonalds. Das geht nicht. Wo Ja, treffen zuerst wir gehe uns? ich in den Irgendwo Superkurs. in einem McDonald's. Nachher gehe ich in Alle zusammen. McDonalds mit meinem Vater. Oh, nice. Kriegst du mir Nice. etwas, bitte? Ja. Happy Meal. Ich habe 4 Franken zur Verfügung, was dann? Okay. Dann hat es kalt an, aber nicht mehr. Oder ein Ja, ich Päckchen glaube, das Wasser. Budget solltest du gut anlegen. Sparkonto. Da. Sparkonto. Ich glaube, die Jungs sollten den einladen. So sieht's Ah, der Hayes ist ja noch ein richtiger Gentleman. Ja, der Hayes weiß es geht. Der Hayes weiß es geht. Hier geht's nur noch im Kanton Bern. Ah, Hier geht's in Zürich nicht. In Zürich geht's nicht so morgen. St. Gallen? Oh. St. Aber Gallen. mit dem Zürcher Dialekt. aus. Aus dem Wow. ja, verdienst du doch sicher gutes Geld, oder? Ich bin noch nicht in der Lehre. Also ich bin noch nicht am Arbeiten. Ich bin noch in der Schule. Aha. Aha. Aha, und immer noch wach. Also, Echo, pass auf, was du sagst. Pass auf, was du sagst, Echo. Obwohl ich morgen um 9 Uhr muss aufstehen für den Schützenkurs. Minke. Mink, ja. So. So, Echo, so einer. Ich muss auch am 8 Ja, Uhr so aufstehen. gesagt. Ich muss auch am 8 Uhr aufstehen und meinen Haferbrei essen. Im Altersheim, Ja. Vollkreuz, wahrscheinlich. Ja. Oh, Töff, Maggie, Töff. Was für einen? Suzuki? Nein, Suzuki. Oh, sieht aus wie Harley. Tschüss! Da! Gib ihm! Da, da, da! Nicht. Nicht. Einfach mal schlecht gewesen, Marc. Einfach mal schlecht gewesen. So. Ich hätte mehr von dir erwartet. Ah, jetzt Ich hätte ein bisschen mehr von dir Jetzt erwartet. kommt er wieder so. Ja, du, Wow, also, wow. im letzten Game musst du ein bisschen was rausholen. Von wo ist das rausgekommen? Ich glaube von Süden, Keine Ahnung. Süden irgendwo. Ja. Und kein Visier, Mann. Wie so ein Noob, ey. Ja, und Rechts, ja. rechts, rechts, dort Oh, links. Ja, ich hab gesehen. Wo? Ah, du Wichser, ey. Komm jetzt, den holst du. Nimm die Mini führen, nimm die Mini führen. Wo ist er jetzt? Keine Ahnung. Wo sind denn die? Ah, Cengiz, bau. Ja, Mann, bau Stege, Gang Ich hab kein rauf. Material. Ich hab Ja, kein dann tu schnell holzen. Ah, ich seh nicht. Wo ist er denn? Warte. Nein, ich aber er sag ist- nicht nervös. Nein, wo ist der? Ich seh ihn echt auch nicht, Mann. Erich. Hä? Ist nervös, Erich. Ich bin hure nervös, Mann. Ich bin so richtig gespannt. Wieso bist du nervös, Erich? Was ist los? Weil ich gerade von eSports 5 Millionen angeboten bekommen habe. Du gibst mir 1 Million, gell? Da wirst du dir. Hey, Ah! wo ist Marc, was soll das? Millionen, das ist Deal. Was soll das? Eben. Für deine Fans, die dich lieben. Da ist noch 2 Millionen für dich. Ich kann einfach alle irgendwo, gang irgendwo auf dem Balkon mitten in der Stadt und tu einfach so Zehnernoten so über die Hand runterfallen lassen. Und die können dann alle aufsammeln. Okay. Ja, musst du mir deine Adresse sagen? Nein, nicht bei mir. Das mache ich in der Stadt irgendwo. Aha, einfach in der Stadt. Ja. Ah, easy. Nicht bei mir. Ja, also ich kann nicht viel leben. Nicht auf meinem grossen Privatareal, Mann. Da verlaufen sich die Leute nur noch. Zum Heilen, Mann. Da schießt doch einer rein. Der sieht, wo wir sind, Mann. Wieso Er machst hat du die dich so Tür lange auf? gesehen. Ja, aber er schießt, der wartet nur. Ja, hast du gemeint, wenn du in die Hütte reinlaufst, kommst du auf der anderen Seite wieder raus. Tiger, Mann. Du kommst aus der gleichen Tür raus. Er weiß genau, wo wir sind. Ja, dann soll er kommen. Das ist kein Stress. Oh, jetzt gesehen ihn den Siech. Er kommt von der Straße. Und jetzt, Komm, Das machen! kommt von der Langstrasse. Gib ihm! 300. Gib ihm! 300. Ja, von dieser Seite kommt er. Ich bin out of fucking ammo, my G. Es muss der andere sein. Es muss nochmal einer rum sein. Auto Ich bin kommt. one hit. My bro. Also ich sehe auch nicht. Ein Ja. Auto irgendwo. Ah! Wohin? Von wo? Oh. Wohin? Er ist Dort, siehst du ihn grad. Schau raus, schau raus. Er kommt grad zum Birki. Links, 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 links. Links. Dort, das Visier weg. Dort, jawohl. Rechts, rechts. Da siehst du ihn, grad vor dir. Ja, ganz ruhig, ganz ruhig. Schieß! Links, Schieß! Bro, links. Schieß, Mann! Hinter dir. Schieß! Bah! Muss da Da! Jetzt! Jetzt hast du einfach auf dich aufmerksam gemacht. Jetzt er lootet, schau Mann, er lootet schön, immer. Echo. Was? Ah, also, oh, jawohl, jawohl, nehmen, nehmen. Machen ganz fertig, machen ganz fertig. Ah, mach fertig! Drum, okay. Gib ihm, Mann! Ah, jetzt sind alle schon kalt und alle schon rein. Ah, boah, dort. Oh. Ah. Jetzt habe ich mir ganz Fingerbeere abgerissen. Ah, Even schön wie Speck, aber es ist leider gerade die letzte Runde gewesen. Leider gerade die letzte Runde gewesen. Ah, Jungs, Die eigene Backen so ausgerissen. perfekt ist das gewesen, Jungs. Wow. Perfekt ist das gewesen, Jungs. Für die letzte Runde. Ja, würde auch meinen. Nicht schlecht gewesen. Ah, so. Nicht so schlecht gewesen. Der Erich leiht sich in seinen 200 Quadratmeter Schlafzimmerraum. Ohne Bett. Ja, mit Palette. Palette und der Matratze. Ohne Schublade. Ja. Ah, Jungs. Das Nachttischli. Jungs, danke fürs Mitzocken. Ja, Den nicht mehr zu wild. Den nicht mehr zu wild. Ja. Lia, auch danke dir, ja. Fuck, wir haben etwas vergessen. Peace and love. Wir haben noch eins vergessen. Etwas haben wir noch alle vergessen. Ich bin eben beim Vater in Zürich. Was heisst's beim Top 10, Erich? Zürich. Was heisst's beim Top 10, Erich? Top 10. Migros. Top 10! Jetzt bitte alle nochmal gleichzeitig. Alle nochmal gleichzeitig auf Kommando. 3, Musst du aber zählen. 2, 1. Top 10! Ah, so Jungs. Der verabschiedet sich von euch, Mann. Macht's gut, Mann. Macht's gut. Gut. Danke alle, gell? Fändet gut. Easy. Morgen schicke ich das Beweisfoto. Ja, mach das. Oh, ich muss noch aktivieren nachher. Macht's gut, Mann. Ist gut. Ciao, ciao zusammen. Ciao. Ciao. Ich schicke Ciao, jetzt, ciao. was wir nächste Woche nehmen. So, Ja. Erich. Mission abgeschlossen für heute. Mission abgeschlossen für heute. Top! So, da! Da! Top 10 schön erreicht. An deinem Leben. Top 10 Ja, schön erreicht. nur Jetzt muss der Erich da mal aus der Party. Top 10 schön erreicht. Erich hat wieder sein Versprechen gehalten. Rigo, du kommst grad spät. Peter, danke dir fürs Zuschauen. Ivan, immer schön, immer schön. Fühlt euch. So. Top 10 sagt nochmal danke. Peace out!